Ja, so, mit, ich glaube, 4 Stunden Verspätung fängt das Stream dann heute doch mal an. Äh, ja, eigentlich hatte ich mit 18 Uhr geplant, so, dass ich 18 Uhr starten wollte. Ja, ist jetzt ein bisschen später geworden, so geringfügig etwas später. Aber ich hoffe, ihr verzeiht es mir trotzdem. Ja, mal gucken, mit was machen wir heute weiter? Zur Auswahl steht immer noch Soma, Evil within 1, LA Noire, ich glaube, das war's, oder? Ja, die reicht ja eigentlich auch, ne? So, ich weiß jetzt halt noch nicht, auf was ich Bock habe. Aber ich glaube, wir spielen LA Noire weiter. Weil war das ganz cool. Das hat eigentlich schon ein bisschen Bock gemacht, muss ich sagen. Ja, gut. Ich glaube, LA Noire ist sogar noch als Spiel eingetragen. Ja, na dann. Spiel mal LA Noire. Scheiß drauf. So. Los geht's. Boom, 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 boom. Es dauert wieder einen Moment, bis es angeht. Ich weiß nicht, warum da jedes Mal noch die Scheiße da installieren muss. Ja. Naja, gut. Mal gucken, ich hoffe ja, dass der Kevin dann noch kommt. Und der Ulle vielleicht. Na, wo ist denn jetzt mein Rockstar Launcher? Da. Weil ich muss gucken, dass der Download jetzt aus ist, weil ansonsten will der Rockstar Launcher instant Red Dead Redemption 2 runterladen. Und ich weiß nicht, wie das ist, wenn ich das jetzt so nicht habe. Geht nur irgendwie nicht auf. Ich weiß nicht warum. Ja, naja. Gucken wir mal, ob wir die Leute hier schön verknackt kriegen. Ja, jetzt ist der Ton auch leiser. Sehr gut. Angenehmer. Viel angenehmer. Ja, wir wollen fortsetzen. Genau. Los geht's. Ja, ich hatte nämlich bis eben Besuch. Meine Schwester war da. Da haben wir ein bisschen gegrillt und so. Der Wagen des Konsuls. Das Game ist geil. Ja.
irgendwie ist das wirklich cool gemacht, ja. Hallo Mike, übrigens. DR is when Oswald Jacobs says the vehicle was dumped in his backyard. There's a patrolman on site. Get down there and see what you can turn up. Any questions? Good. Get going. A skeleton goes into a bar and orders a beer. Better go earn our pathetic wages. I say we bust in there and find the goddamn. Ich habe das damals, als das neu war, schon gespielt und mir ewig später auch wieder geholt. Ja, das, ich habe das auch schon jahrelang, ne? Hab's aber nie gespielt halt. Ne? Rimsky, O'Halloran. Intelligence has information on a stolen car racket. An abandoned vehicle. Catch all the good ones, huh, Phelps? Sounds like there's more to it than that. Nobody dumps a shiny new Packard unless they borrowed it without asking. Ach, Junge, der Paul. Hör auf. Was geht? Gibt's sich noch? Wie geht's dir? Come on, my intense protege. Let's go save the world. The canary says he'll save, but only by guaranteeing loss. You're behind the wheel. You hear about Adrian? Broad in Seattle threw him out. Wife says she's gonna take him back. Women generally show more compassion. What are you talking about? Adrian dumped on her. He was humping the secretary. Margaret should show some pride. Pride comes before a fall, Bukowski. Talking from experience. Down the alleyway, detectives. Mike, der Armster ist geil, gell? Ohne Scheiß, der fetzt. We got a call about an abandoned vehicle. Yes, sir. The car has flags. Might be some kind of diplomatic vehicle. Has anyone touched this vehicle since you arrived? No. And that Jacobs bird over there was on station before I got here. We'll talk with him in a moment. Give us some time to look. Nee, ich hab den nicht kürzer Sure, gemacht. take your time. Da war He's a noch soul-headed old son of a am bitch Ende, anyway. ganz am Ende, da habe ich eine halbe Sekunde weggeschnitten, weil dann nochmal ganz kurz der Ton kam und dann war es weg. Da habe ich die halbe Sekunde weggeschnitten, ja. Aber so richtig gekürzt habe ich den nicht, ne. Das ist einer von den längsten. Das ist wirklich einer von den längsten. Aha. We'll have to use the registration to trace the owner. It's owned by the Argentinian embassy. Argentinischen Botschaft gehört der. Okay. Empty. No good to me. I don't think so. Oh, Bier. Combination wrench. Must have used it to remove the wheel lugs.
Erst die scheiß Bierflaschen liegen da aber echt überall rum, ne? Immer die gleiche Sorte. Hatten sie wahrscheinlich nur ein Asset. Phelps, badge 1247. How can I help, Detective? Could you run the name Dewey Brothers? Possibly a dealership or car mechanics workshop. One moment. Dewey Brothers Packard Dealership, 629 Figueroa Street. Got it. Thank you. Der Typ, der auf der Bank sitzt. Ja, aber ich gucke mal erst, ob hier noch irgendwie Beweismaterial rumliegt. Danach gehe ich dann erst an die Befragung und... Ja. Aber welche Bank meinst du? Wo sitzt denn da? Ach, da oben, der Typ. Okay, ja, ja. Mach schlecht. Ja gut, hier scheint auch nicht mehr rumzuliegen. Stealing the wheels is for amateurs. Car ring would have stripped it in a warehouse. Ja, ja, das Nummernschild fehlt, ich weiß. Oswald Jacobs? That's right. What exactly happened here, Mr. Jacobs? Dem das Rad, wie er das gesehen hat, indem er sich bückt und richtig guckt. I can understand that. You see this empty lot? Damn kids play stickball here. Always breaking my windows. Always asking for their ball back. Can we get back to the car, Mr. Jacobs? Don't be impatient, Sonny. Anyways, last night I see this brand spanking new Packard up on bricks. Sekunde, sag ich dir. Did you see who stole the Packard? Hell yes, I did. I saw 3 goddamn Mexicans going to work on it. Ah ja, die Mexikaner waren es wieder. Ja, ich zweifle das jetzt mal an. You're sure it was 3 Hispanics? Not some local kids you're looking out for? Hell no. Little sons of bitches live around here. I'd love to see them in juvenile hall. But you got your wires crossed, son. After the Mexicans left, you didn't go anywhere near the car? After I scared them off? No, I didn't go anywhere near that car. Er lügt. Aber ich habe keine Beweise. Also zweifle ich das an. Once they were gone, you had to take a look for yourself. I was curious. Ain't no law against that. So what if I took a look around that car? You can't be accusing me of nothing. Ja, die Reifen geklaut. Ja, die Reifen geklaut. Bin ich mir hundertprozentig sicher. Denn sein Auto hat jetzt neue Reifen. Right. So what did you take, Jacobs? Do you want my partner to pat you down? I found a notebook in the glove compartment. I was going to show you. It's on the chair on my porch. Das ist der Drecksack, genau. Thank you for your help, Mr. Jacobs. You can speak to Officer Thibault about signing a formal statement. When you get the car out of the way, maybe you could come back and do something about those kids. Well, how about we bring you an umpire's mask? Dieser dreckige kleine Hurensohn, ne? Wollte er mich jetzt ja echt um das Notizbuch bescheißen. Okay, so we have the owner of the vehicle, a degenerate. I'll run John Madsen by R&I.
Junge, was hat denn der sich für Notizen hier gemacht? Volle Lippen und so. Junge, Junge. Weite Brust. Zierlich. Das sind alles nur Jungs. William Dewey, ja, guck. Sehr gut. Contact details on a William Dewey. This looks like business rather than pleasure. Tim, schlanke Hüften, hör doch mal auf, Junge. Ja, alles nur Jungnamen, ja. Das ist, ein kleiner, ja, ist schon was. Hier hängt ja einfach so ein Telefon, ist ja geil. Phelps, badge 1247. How could I help, Detective? Can you put me through to Michigan 2458, please? Connecting you now. Hello, can I help you? LAPD, ma'am. Can I speak to John Madsen, please? He's at school, officer. What's this about? Is he in trouble? How old is your boy, ma'am? Just turned 16. Wrong Ay, person, ay, Miss ay. Madsen. Sorry to disturb you. Messages for me, please. There's just one message for you, Detective. A four-door Packard, diplomatic license number Paul Robert 706, was reported missing this morning by Juan Francisco Valdez. Could you have him brought in? He's already here at Central, Detective. He's demanding an audience, as he calls it. Thanks. Can you get a message to Captain Leary? Tell him we'll be in as soon as we can. Thanks for your help. Ole! Mein Schatz, ne? Can you cordon off this lot until we have the vehicle impounded? Yes, sir, Detective. We'll follow up on the owner. Get a statement from Jacobs, and I'll read your report back at the station. We can visit the Packard dealership or head back to Central and interview this Valdez character. Your call. Ich gehe doch jetzt, Schatze. You can drive. So, where you want to go? Ja, ich fahr erst mal dahin. Da muss noch ein bisschen warten im Revier, ist mega. This has got to be the 50th. Ja, Ole hat's schon beruhigt. One more and I'm gonna go crazy. War's ja schon. Das letzte Mal, wo wir Phasmo gespielt haben, ist so ein bisschen ungehalten teilweise, oder? Also ich fand's jetzt nicht schlimm, aber also ich habe dann schon gedacht, ob der ein bisschen schlechte Laune hattest. So. LAPD, Mac. We'd like to speak with the owner. That's me, William Dewey, proprietor, at your service. We're investigating the theft of a Packard belonging to the Argentine embassy. Are you missing a combination wrench? I don't know, Detective, but I know how we can find out. Follow me. Echt, ne, da hat's mich teils nur geärgert, aber nicht auf... Nein, nein, es war jetzt doch nicht böse gemeint. We keep all our tools in here. Mind if we look around? Be my guest. Oh, ich sah mehr auf mich. Aber warum? You sure you guys aren't interested in a new car? Huh? Maybe a used car. I have some nice used cars for guys your wage bracket. Why don't you give us some alone time, Dewey? Go sell some cars or whatever it is that you do.
Ja, ist bestimmt der hier. 3/8. One left. Ja, der 3/4. Gabriel Delgado is missing a 3/4. Und da liegt ein Nummernschild. Guck mal. Not everything here is going to be relevant. Übe meine Grammatik. Ich wusste aber, was du meinst. Aber ja, nee, es ist wie gesagt, ist nicht böse gemeint. So, ich habe nur dann irgendwie so, ich habe mir dann das VOD nochmal angeguckt und da habe ich mir so gedacht, Junge, hat der Ole da vielleicht ein bisschen schlechte Laune gehabt oder so? No good. We need diplomatic plates. Wie sieht eine Diplomatenkennzeichen aus, du blöde Sau? Ja, weil Kevin macht halt gerne mal Spaß, so, ne? Auch wenn es nicht lustig ist manchmal, aber der meint das halt auch nicht böse oder so, ne? If you don't mind, we have a few questions. Where can we find Delgado? I don't know. He sure as hell isn't here. Address, Dewey, or my partner shoves her head in a car door. Okay, all right. Apartment 3, 103 Hill Street. And tell him from me, if he ever shows his face around here again, I'm gonna kick his butt from here to Kingdom Come. Packards are great cars, but this doesn't look like the kind of place favored by foreign embassies. How do you know Valdez? I don't know Valdez. The embassy bought the car. All I know is he must know a quality car when he sees one. So Valdez was just driving by and he saw the car. Yeah, something like that. Happens all the time. A wrench from this dealership was used to strip the wheels from a Packard last night, Mr. Dewey. A couple of Hispanics were seen taking parts. We've had a spate of thefts ourselves. Comes with the location. Thieving bastards will steal anything the minute your back is turned. So that's it. Und dann spielen wir vielleicht war ich auch einfach nur müde. Ja, ja, ist ja nicht so schlimm. Ist ja nicht so schlimm. Wie gesagt, mir hat's Spaß gemacht. We'll be keeping an eye on you, Dewey, and spreading the word that you don't like to cooperate with the LAPD. We really ought to take more time over the Packard, Phelps. Let's head back to the empty lot. You drive. I need to go over the case notes. Do we know where we're going? You read this story in the Examiner about the Navy developing three-dimensional movies? What's a dimension? You know, like a graph. The vertical axis is Y and horizontal is X. Well, that's clear as mud. Third dimension would be Z. So things would be popping out of the screen. That's ridiculous. Scare people out of the theater. God's name would want that. I don't know. People scoffed at the idea of talkie using color. Look what we have now. Junge, was die für Gespräche führen, gell, das, da kommt mir die Wurst aus dem Arschloch geflutscht, Junge. Guck mal, was da stehen, 3 Latinos. Okay, let's see what Gabriel has to say for himself.
I just hope our archangel hasn't already flown. Hey, that's that cop. Seems like a decent guy. What the hell is this guy doing? Die haben Glück, dass ich meine Knarre nicht ziehen kann. Sonst hätte ich die jetzt alle 3 standen jetzt hier hingerichtet. So, Klingel, wo sind die Klingeln? Hä? Gibt's hier keine Klingeln in der Höhle oder was? Woher soll ich denn wissen, welchen Zimmer der wohnt? Ach so, warte mal, der hat ja gesagt, Apartment 3, gell? Guter Mann, ja. Yeah. LAPD, ma'am. We're looking for Gabriel Delgado. Gabriel? We're from the police. Policia, you understand? Yes, I understand. Could you come inside? What is your name? Ana Rodriguez. Is Gabriel Delgado here, Ms. Rodriguez? No. What do you want with Gabriel? Is he in trouble? Stay where you are, Ms. Rodriguez. Genau, bleib wo du bist, Junge. He is not here. Sonst klatscht's, das gehört. Check out the surrounds. I'll stay with the boy. Genau, bleib bei der Nette, Junge. Ich guck nach Bargeld und Schmuck. Die lügt doch, aber sowas von, Junge. Nearly 20 weeks. Das Dreckvieh, das sehe ich doch direkt, dass die lügt. Right. So how's it gonna be when you go into labor and he's not around? Knaste die ein. Ah, guck mal, der stand draußen vor der Tür, der Hund. He will be a good father. Already he works hard to provide Die for us. denkt doch echt, ich bin blöd, Junge. Unless you help us here, Anna, your little one won't be seeing Papa for a very long time. Serving breakfast for 2, Anna? You should have cleared up. Mhm. This doesn't pertain to the case. Maybe. No. Ja, steck's ein, Junge. It doesn't appear to be connected. Junge, da ist ein eingekreister Name, du dummes Schwein. Das soll keine Verbindung haben, oder was? Du hast doch eine Macke, was bist denn du für ein Bulle, Junge? Ich raste hier gleich aus. Deine Fresse. Ah, guck mal. Was da für eine Fahne ist. Warum kann ich mir die nicht angucken? Junge, das ist doch... Noch 1A Beweis, Junge. Why did he steal the car, Anna? The customer insulted him. He has his honor, no? Ja, die hat's zugegeben, ist die Wahrheit. His honor, Anna? He said Dewey's friend tried to make a woman out of him. He no longer respects this man, Dewey. He took the car to show this maricón that he is a man. Tja, läuft, ne? Der Pisser stand auf jeden Fall vor der Tür draußen. Das war der asoziale Misthund. Und hier ist die Fahne. Die hat an dem Auto gefehlt. Da war nur noch eine argentinische Fahne dran. Ja, das ist er doch. You're a modest little person with much to be modest about. Ja, gut, vielleicht ist es doch nicht. Can you drive to this one? Fine. Where are we headed? Ja, warte mal, ich bin hier wahrscheinlich echt noch nicht fertig, ne? Ich gehe nochmal hoch.
Oder scheiße, ich fahr erst mal aufs Revier. Und wenn nicht, komme ich nochmal her. Die hat jetzt auf jeden Fall zugegeben, dass der Pisser das Auto wegen der Ehre geklaut hat. Also wissen wir schon mal, wer es gemobst hat. Und dann gucken wir noch wegen dem Rest. We have a Juan Francisco Valdez in for questioning. Sure do, Phelps. Your bird's an interview too. And get this, he's wearing Arbeitslog! Johnny! Can you beat that? Sounds like we don't want to keep this guy waiting. It's this way. The guy gave his wife a tat. I said, "Don't stare and love him more." About time. Are you the senior officer I requested? I'm Detective Phelps, and this is Detective Bukowski. Have you any idea how long I've been waiting to speak with you? I am needed back at the consulate, and you keep me here like a common criminal. All right, friend. Let's take a deep breath and start all over again. Mr. Valdez. Consul General. I insist on my full title. Where did you purchase the car? My secretary and driver arranged the purchase. A disreputable place, Dewey Brothers by name. As soon as I can have it arranged, I will have my Hispano Suiza brought up from Buenos Aires. Dewey Brothers. You think someone from the garage could have been involved in the theft? It would not surprise me in the least. Consul General, we have located your car. Can you tell us how it was stolen? It must have been stolen from the consular garage. Terribly inconvenient, of course. I want the perpetrator soundly flogged. Unfortunately, we don't do that here, Your Worship. You have a pretty good idea who stole the car, don't you, Consul General? Are you going to tell me, or do I shake it out of you? There's no call for violence. I suspect a disgruntled boy from the car dealership. You have a name for this kid? Gabriel, like the archangel. I have no surname. So tell us about this kid, Gabriel. You had a run-in with him? Mecánico. A presumptuous young man who did not know his place. He presumed to ask me questions. We do a lot of presuming here in the United States, Consul General. It comes with the turf. So a Consul General gets in a public row with a junior car mechanic. You expect me to believe that that's all that happened? I expect you to draw your own conclusions and to discontinue this aggressive behavior. I'll be talking to the gangster squad about you, Valdez. They're gonna love your diary. Kann es sein, dass du dumm bist oder sowas? Let's nail this kid Delgado and wrap this thing up. Ach, Kevin. Boys, get any on the side? I'm at a loss. There's no way we're finished at Delgado's apartment, Phelps. Let's go back and tear the place up. Finished with Valdez. Thank God. I'll get rid of him in a couple of hours. Lang ist her, alter Sack. Mit wem sprichst du? Mit dem Ulle? Ulle ist älter als ich, ne? Das ist der alte Sack. Ich bin immer noch 29 plus. Also mich kannst du damit auf jeden Fall nicht meinen. Ulle. Da hatte ich gerade als alten Sack beleidigt. Ja, bin semi, Alter. Alter, hör doch auf, Junge. Du, Olle, ich hab dich doch letztens in der Stadt mit so einem Rollator gesehen, ne? Und die kleine Blonde, war das seine Pflegerin oder war das eine käufliche? Ich glaube, Olle geht langsam stark auf die 40 zu. Ja. Es dauert beim Olle nicht mehr lange, bis da die 4 steht, das stimmt, ja. Nee, hast du recht, Kevin. Das
Das dauert beim Olle wirklich nicht mal lange, dann steht da die böse 4. So. Der Olle der wird bald 38. Der Olle wird bald 38. Beides ein käuflicher Pfleger im Franke. Alles klar, Olle, alles klar. Too much information. Ja, aber brauchst du halt auch nicht viel zu wissen beim Olle. Der ist in der Tat, der ist so alt. Der hat noch gesehen, wie die Pyramiden gebaut wurden. Looks like Valdez gets his wheel back. Diplomatic license plates. Mein Nachbar hat das Feuer entdeckt, das war noch Zeiten. Ah, schön. Ja, so sieht's aus, ja. You're in serious trouble, Miss Rodriguez. But Gabriel is not here. I have done nothing wrong. Tell us the truth, Anna. Has Gabriel been here? I haven't seen him for at least 3 nights. You keep lying to me, and I'll send you and your baby to jail. He lives here, but he hasn't come home. I swear it. Enough, Anna. There are signs all over this place that he's been back. He was here last night. I have never seen him so angry. He went out to his shed and put some things in it. I don't know what, and I don't want to know. I love him. We found a license plate matching our stolen vehicle. Ja, ich lerne, ja. Add in the assortment of Das parts, stimmt. and we can make Gabriel for a dozen other thefts. It's time to get serious, Anna. You must ask these questions of Gabriel. I know nothing of these car parts. Then tell us where he is. If your baby is born in prison, Anna, the corrections officers will take it from you. You will see your son or daughter through a metal grate for half an hour a week. The start line is on 1st and Santa Fe. There is a spillway under the bridge that leads to the river. Many policia have wrecked trying to follow him. We will put in a good word for you, Anna. As far as we're concerned, this sits with Gabriel. Start line? That sounds like a street race to me. It's gotten out of hand this last year. No wonder Delgado has such an... Ich muss das mal kurz lesen. Ich kann mich nur erinnern, als ich ein erstes Mammut erlegt habe. Oder war das auch mein Nachbar? Ach, das ist schon ein wenig her. Schön zu sehen. Ja, Kevin, ich habe halt wirklich... Ich passe jetzt halt auf, wenn ich jemanden der Lüge bezichtige, dass ich dann halt auch wirklich einen Beweis habe. Ne? Und ich habe auch direkt eine Errungenschaft gekriegt. Also es war wirklich nicht falsch. Junge, verpiss dich hier, sonst knallt's, Alter. Komm her, Junge. Schön auf die Fresse geflogen. Hier, komm her, Junge.
Ey, die Steuerung ist echt fürs Arschloch, ja. Ja, genau, das Blöde ist halt, wenn man nicht immer alle Beweise, ja. Can you drive to this one? Where are we going? Ich war damals auch noch zu jung und dumm, das Spiel richtig zu kapieren. Ja, Kevin, das hat sich aber jetzt nicht geändert, oder? Du bist ein bisschen älter, aber das war's. Ich war ja ein bisschen enttäuscht, so, weil gestern nichts kam wegen Phasmo. Englisch ist zumindest besser geworden durch andere Spiele, nicht durch die Schule, ja, das stimmt. Ja. Quick, they're getting away! Phelps, 1247. Requesting assistance at 1st and Santa Fe. Reports of an illegal school. Stay on Delgado. Getting away. Ja gut, ich war ausnahmsweise blau. Kids used to steal cars to sell them. Now they just want to wrap them around a lamp. The next 16-year-old man to steal off the sidewalk, your fault. I've had enough of those to last me a lifetime. Step on it, Phelps. Take him out. Enough games, Phelps. Take this guy out. Was? War's überhaupt nicht? War's überhaupt nicht? Also, keine Ahnung, ich hätte denen sofort eine Kugel gegeben. God damn it, Cole, hold it steady. Junge. Gabriel Delgado, you're under arrest for Grand Theft Auto. Fuck you, puto! You should speak to the maricón. Valdez, I showed him. Now who's a man? I should have burned his fucking car. Ja, der ist schon ein bisschen dämlich, Junge. Anstatt zu sagen, ich war's nicht, sagt er gleich, ja, hallo, ich bin's. Haftet mich, knallt mich weg. Hell won't be taking liberties with other people's autos again anytime soon. That, Detective Phelps, is not a bad haul. You keep your chin low and your hands high, and you keep bringing me clearances just like that one. That's textbook policing, and we need more of it in this department. Easy, Junge. Das Spiel von damals hat einfach mal irgendwann noch bessere Face-Animationen als 90% der Spiele heute. Das stimmt. Das stimmt. Ja. Halt deine Fresse, ja. Also nicht du, Kevin, der Typ hier. Scheiß Rückblicke, geh mir echt auf den Sack. Alter. Ja, den voll umgenietet. Schade, Beleidigung macht mich. Ja, ich kann dir Tiernamen geben, wenn du willst. Du dreckiger Iltis. Got a patrolman on site, the coroner's on his way. Get down there, see if you can find any witnesses who can put a make on the car. Yeah, the bum took a swipe at me.
Es war ein rotes Fahrzeug, das habe ich gesehen. Ich habe aber mal Bock auf einen Anzug. Ja, wir nehmen den hier. Sehr gut. Yeah, I want to make homicide. You know, you've got it made if you can get to that desk. Olive oil comes from olive. Where's the baby oil? I want to make homicide. You know you They make. weren't even his prints, and he still confessed. I don't want to be rude, but I ain't got time for talking. You can drive. Looks like the DA is going to press charges. Anna Rodriguez might do time. I'll speak to the DA. She suffered enough. I don't know, Cole. She's an easy make, and the DA likes convictions. I'll convince him to let it go. How you do that? I'll give him something better. Ei. Die war's. Sehe ich von hier, Junge. Der war's. Detectives, over here. Warte mal. Ich hatte eine Thunfisch-Zwiebelpizza mit Sardellen. Ist ja schon mal eklig. Zu Mittag Sauerkraut mit Bier. Ja, das ist okay. Und gerade einen Kaffee. Ich schwör dir, mein Arsch hat gerade ein ganzes Waldorchester. Beim Ulle ist das Normale, ohne dass er Sauerkraut gefressen hat. Aber Thunfisch-Zwiebelpizza klingt schon hart eklig. Ist fast genauso schlimm wie Pizza Hawaii. No. Cole Phelps, traffic. What have we got? Vic is a white male named Lester Patterson. Walked out of the bar and into the street. Car hit over there and he ended up here. Dead on impact by the look of it. Have you canvassed the area? The only one with anything useful to contribute is the young lady over there. She lives above the bar. Name is Shannon Perry. No, it's not a stage name. 24 years old, she left Kansas to follow the Yellow Brick Road. Is that so? We'll take a formal statement later. Right now, we're going to take a look around. Pizza Hawaii ist echt für kranke Menschen. Das ist so korrekt, ja. Phelps landed on his face and ended up here. The car must have struck him from behind. Ich mag Vögel, die zwitschern früh immer sehr schön. Was? Das passt jetzt gerade überhaupt nicht zum Kontext, meiner. Aber ich auch, Olle, ich auch.
Addison has life insurance. Ich bin halt alt, ich lächze nach Aufmerksamkeit. Ruf hat er wieder offen, ich vermisse meinen Pfleger. Ja, Kevin, der Puff hat wieder offen, aber bei uns gibt es nicht so viele Ladyboys, ne? Ist halt schlecht für den Olle. So. What have you got on the victim? From all reports, he was intoxicated at the time of the accident. I'll know how intoxicated once I've done the autopsy. Looking him over now, I'd say he died on impact. What about the chest wound? Isn't that inconsistent? Very common in auto injuries. Look for a car with a prominent hood ornament. Those things are killers. Ja gut, aber man geht doch eh in erster Linie hin, um sich anspucken zu lassen. Ja, das kann man zur Not von normalen Frauen, das stimmt schon. Aber selbst Nutten haben Ehre. Ne? 20 feet. This blood is a long way from the body. The car must have been going like a bat out of hell. Gut, ich glaube, das war's an Beweisen, ne? Warte mal mit der... Ne, hier drüben liegt noch was. Bremsspuren. So the driver managed to brake before the impact. Okay, das ist eigenartig. Ich muss aber jetzt mal... Ich muss mal schnell pullern. So, ich bin gleich wieder da. Warte. Wake up, Cole. There it is. Cole, we've got things to do. I think you might have missed something, Detective. Hey, Cole, let's get moving.
What are we waiting for? Sloppy, Phelps. I'd take another look if I was you. So, weiter geht's. Okay. Miss Perry? Was ist jetzt los? Passiert da endlich was? Passiert da mal endlich was? Was passiert jetzt? Da passiert was! Can you tell us what happened? Well, I came to the window because I heard people arguing downstairs. Then what happened? I saw a car hit that poor man and knock him down the street. What kind of car was it? A dark red Lincoln Continental. Did you see the license plate? Only the first 3 letters, I'm afraid. 3C8. Aha, kleines, freches Stück. Tell me more about the argument you heard. Well, there were 2 voices. A man and a woman, that's all. Why are you holding out on us, Miss Perry? I'm sorry. I was hoping to tell my story to the newspapers. I'd like to get my picture in the paper. Trying to find work as an actress, and things are pretty difficult. Ja, für Porno reicht's. We don't have all night. People arguing? They were husband and wife. I could tell by what she was yelling. Intimate things. Very embarrassing for the man. Thank you, Miss Perry. Your information has been very helpful. You can go now. You really think so? I hope you find that driver and put him away. You certainly got away with the dames, Phelps. Give it a rest, Bukowski. Let's see what the patrons have to say. Fragst du, ob sie damit Stier gehen mag. I'll take the bartender. Ja, You work the rest of the room. I'm Detective Phelps of the LAPD. How can I help, Detective? Name would be a good start. Dudley Lynch. Hired help. I run the place when the owner ain't around. Where is the owner? He stepped out. Somebody had to take Lorna, Mrs. Patterson, home. What can you tell me about the accident? Not a lot. It was busy in here, and all I heard was the impact. So what was he doing outside? It's against licensing regulations to drink on the sidewalk. Lester and Lorna were having a fight. The owner made him take it outside. It was pretty ugly. Do you know the victim? Yeah. Lester Patterson. He's a regular here, or he was. Not one of your favorite customers? Lester was special, but not my kind of special. Was Lester drinking alone? No. He came here with his wife. She didn't seem too interested in the booze, though. A witness overheard an argument. Lester and Lorna. There's nothing like airing your dirty laundry in public, is there? Why was Lorna Patterson in such a hurry to leave? What is going on here? Lorna was pretty upset, so Leroy took her home. Lorna and Leroy are close. They've been talking about opening a new bar. Leroy? Leroy Sabo, the owner. How long have Lorna and Leroy been talking about this new bar? Who knows? I just served the drinks. Bartenders hear all sorts of things. Are you going to tell me, or do we have to start playing rough? When Lester was drinking, he treated Lorna like dirt. He gambled away all their money. Lorna pitched Leroy about the bar. I don't know how interested he is.
Is Leroy doing well? Hell no. The only thing keeping this place afloat are the poker games. Thanks for your help, Lynch. I'm gonna need you to sign a statement with the patrolman. Ja, geile Lust, No Mate. problem. You get anything out of the regulars? They weren't giving too much away. They liked watching Lester and Lorna go a few rounds every other day. And Lester was a fan of the love tap. Ja, warte mal, hier drin ist doch bestimmt ein Telefon. Da hinten. Operator, give me dispatch. Naja, ja, Kevin und Ole. Phelps, badge 1247. Wann wollen wir mal wieder eine Runde Phasma spielen? I need to run a partial license plate, 3 Charles 8. Cross-check possible Lincoln owners. Suspect vehicle is a red Lincoln Continental. Just a moment, detective. Only one possible make on that license. Registered to a William Shelton, 738 West Temple Street. Thanks. Also ich hatte Ole vorhin schon gefragt. Okay. Looks like we caught a break on this one. Weiß ich nichts von. Das war schon im Neuen, da hat er schon geflennt und gesagt, nein, ich bin älter als die Luft. Oh Gott, okay, warte mal, muss hier noch irgendwo, muss ich noch ein paar Beweise haben. Ist noch nicht abgehakt. Naja, ein Gast, also der hat doch, wo er reingegangen ist, gesagt, er spricht mit dem Barkeeper und der andere Dude sollte sich um den Rest kümmern. So this is why everybody comes to Ray's. Ja, aber der ist Pole. Help me out. We've got to track down that Lincoln, Phelps. We find the car, and then we nail the driver. Er hat bestimmt nur Schnaps getrunken, anstatt seine Arbeit zu machen. Ja, es ist möglich, ja. Gut, fange ich halt selber an. Olive oil comes from olives. Where does baby oil come from? Aus Babys, das wissen wir doch alle. Ja, mit denen kann ich nicht quatschen. Hier ist noch eine Zeitung. Ach, das ist doch dieselbe Zeitung, oder? Egal. Ach ja, ich... You need to take this up with Leroy. Dann fick dich doch, du Hund. Oder du verschwendest deine Intuition, auf gar keinen Fall. You're behind the wheel. So where do you want to go? Ich gucke jetzt in keine Mülltonnen, dann mal sehe ich aus wie die Stadthexe oder was? Ich bin doch kein Müllsammler.
him be. Yes? Hello? Mrs. Patterson. Is this about my husband? We're investigating the incident, ma'am. I see. Come in, won't you? So, ich klötze mich erstmal in der Bude um, Junge. Okay, ich setze mich erstmal hin. I appreciate that, but I think I know most of them already, Detective. He was hit by a car, now he's dead. What more is there to tell? Pardon me, but you don't appear to be too upset about it. Lester and I met on a furlough in '44. We got married that weekend. People don't understand it now, but that happened a lot back then. I see. So you probably did well to stick together this long. What's that supposed to mean, mister? I think it's about time you left. I have someone here, and Beg your pardon? You're gonna have to run that one by us again, sister. It's okay, Lorna. I'm Leroy Sabo. Well, well. Nice to see you're comforting the grieving widow, Mr. Sabo. All right, wise guy. Do you have any intelligent questions you would like me to answer? You can confirm Mrs. Patterson's story. Lester lost at cards. He was kind of hard to control when he lost his temper. He turned without looking and walked right out in front of the car. It wasn't good. What's your relationship with Mrs. Patterson, Mr. Sabo? We're friends. Good friends. You expect me to believe that? Look, I was filing for divorce. Mental cruelty. Lester could be a mean son of a bitch. And Lester knew about that? No, I hadn't told him. Well, hasn't this worked out well for the two of you? I feel almost bad for busting in on this little rendezvous. So, wieder da, schaut dann in die öffentlichen Verkehrsmittel, da der Bus jetzt 6 Minuten zu spät kam und die nächste Bahn erst 10 Minuten später kommt. Komme ich auch viel später. Ja, läuft doch. How did the car come to hit Lester? He walked straight into the path of an oncoming car. Aber hättest du nicht sowieso bis 23:30 arbeiten müssen? You expect me to believe that, Lorna. It's all very convenient. Gambling for Lester was like the needle for a hophead. He was yelling at me. He was yelling at the whole world. I kind of felt sorry for the driver. Poor guy had no chance. You were arguing in the bar and on the sidewalk? We were always arguing. So what? Und dann wundern, dass die Leute Auto fahren. Ja, stimmt. Admit it, you were baiting him, pushing his buttons. We can easily get the full story from the regulars in the bar. All right. Lester was playing cards out back. He lost, of course, and wanted back in. He suggested I earn the money on my back to get a mistake. That was the proposition he was putting to his so-called buddies. So maybe I was a little angrier than usual. Let's just say I took exception to his idea. The bartender said that you and Leroy were planning to go into business together. Can you explain how you'll get the money to do that? I have a little money saved away. You're being economical with the truth, Lorna. You want to back that up, little man? You increased the premium on Lester's life insurance. GI insurance policies have a $10,000 payout. It was Leroy's idea. Lester lived on the edge. He was always getting into fights, crack games, pinochle, you name it. Turns out it was good advice. It speaks to motive and premeditation, Lorna. You're forgetting the hit-and-run detective. You and Mr. Sabo have an interesting day. I'm sure we will, officer. Now, if you could both just leave. We're leaving, ma'am. Sorry for your loss. I can see what a tough time you're having with all this. Come on, Phelps. Let's make ourselves scarce. Ich will den noch eine knallen hier. Ich gucke mir jetzt noch mal kurz in der Bude um. Mir egal, was die sagen. Vielleicht ist hier noch irgendwas von Wert. Probably nothing.
Nothing significant. Ich weiß noch, wie gestern, als ich das Rad gefunden habe, da war das auch mein Nachbar aus Höhle 2. Ach, lassen wir das, ja. Junk. Operator, give me R&I. Putting you through now. Cole Phelps, badge 1247. How could I help, Detective? Are there any messages for me? Just one detective from the coroner. Message reads, Phelps, see me at Central Morgue immediately. Results of the Patterson autopsy. Thanks, ma'am. I'm out of here, Lorna. I got a business to run. Can you drive to this one? Do we know where we're going? Shoutout geht raus an den Ehrenbahnfahrer, der gewartet hat, mich pünktlich nach Hause zu bringen. Was musstest du dafür tun, Johnny? Was musstest du dafür tun? Wochenende! Saufen! Geil! Dieser ganze Fick-Scheiß-Arbeit! Wochenende! Ich dreh durch! Saufen! Saufen! Scheißarbeit! Wochenende! The right side of the thorax. Second puncture reached his heart. You're kidding me. Been doing this job 23 years, son. No one's ever laughed at one of my jokes. He was stabbed to death? Long, sharp knife. Length of a bayonet. So the hit and run was a cover-up. I'd say he was stabbed 20 twice, Zentimeter bis very zum close Anschlag. quarters. Er ist so eine 14 Zentimeter tief. And then pushed in front of the car. Easy, Tiger. Clever, really. I almost missed it. But the trajectory of the wounds was all wrong if he was impaled by the hood ornament. Find the knife, detectives. Yes, sir. It all comes back to the crime scene. We need to hit Ray's one more time and trawl for evidence. You know the way. You can drive. All right. Where to? Hätten wir mal in die Mülleimer geschaut. Halt doch dein Maul, Kevin. Ich bin ein super Ermittler. Wenn ich meine Waffe ziehen könnte, wären die alle tot. Dann bräuchte ich keine Waffe zu finden. Ja. Wusste ich aber tatsächlich nicht. Ja, es wundert mich auch nicht, dass du das nicht wusstest. Ich habe hier doch aber in die Mülleimer reingeguckt, Junge. Außer in den. Gut. I'm sure Carruthers will confirm this as the murder weapon. Let's talk to Leroy. See him explain his way out of this. Noch viel lernen du musst, junger Padawan. Hör auf, Junge. Leroy Sabo, you're under arrest for the murder of Lester Patterson. Not gonna happen, fellas. Alter, der zieht kleine Knarre oder was? Mit dem kaputt? Was? Ich höre da öfter mal rein. Der letzten einen Apfel gefunden, der war eigentlich noch ganz gut. Ach so, in Mülleimer. Ich musste jetzt wirklich überlegen, Junge, was meint er denn jetzt? It's too late, Sabo. Lester could be a heel, but that's a lousy way for anyone.
stop or I will shoot. Es hat mich jetzt echt Überwindung gedrückt, nicht abzudrücken, wo ich den auf den Rücken gezählt habe. So, I give you a hit and run. You bring me back fraud, conspiracy, and first-degree murder. This is how a good detective operates, Phelps. You take nothing at face value. Den hättest du abknallen können, oder? Ich weiß es nicht. Ich denke mal, es gibt mehr Punkte, wenn du die leben lässt. Das wäre bestimmt wieder, als fehlgeschlagen gewertet worden, wenn ich den abgeballert hätte. Ja, Fragen richtig. 10 von 10, Alter. So macht man's. Warum hast du den nicht umgelegt? Ich hätte lieber. Ich hätte den wirklich lieber umgeknallt, ja. Phelps, Kowski. B-Cop says he located a green Kaiser Fraser from the hot sheet. Address is 6 West 2nd Street. Get over there and see what you can find out. Go on. Sorry to inconvenience. Dirk schießt erst und stellt dann keine Fragen. We're on it, Captain. Hier, Junge, erst den Terminator raushängen lassen, dann ballert er in die Luft. Ja, das, ja. Wie gesagt, wäre es nach mir gegangen, so hätte ich den auf jeden Fall weggeknallt. So, mich hat es echt Überwindung gekostet, nicht zu schießen. Ist wirklich so. Ach so, warte mal. Neuer Tag, neues Outfit. They're calling her the Dahlia now. Wonder what Veronica Lake makes of that one. Es geht in erster Linie nach dir, du spielst es ja auch. Ja, aber das wäre 100% wieder fehlgeschlagen, wenn ich den abgeknallt hätte. So. Terrible enough being murdered like that without having your death strewn all over the front pages. Du bist noch beim Verkehrsdezernat, oder? Ja. That's the car, Cole. Just pulling out of the drive. Get him. Remember, we need him healthy enough to answer questions. 1247, Detective Phelps, requesting immediate backup in pursuit of a stolen green Kaiser Fraser. Warum überspringst du eigentlich alles? Du weißt doch, dass du immer mal eine Nebenmission kriegst, oder? Ich hab doch nichts übersprungen jetzt. Ich überspringe nur diese komischen Rückblicke. Der nächsten verdächtigen Person fütterst du mit Blei. Was lernt hier auf der Polizeischule? Sei nicht so weich. 6 West 2nd Street. Aua! Junge, wer hat denn den Pfeiler dahingestellt? Ach so, dachte die Fahrt da hinten ist automatisch. Ich lass halt immer meinen Kollegen fahren und das überspringt's dann, ja. Lay into his wheel arches. Come on. Ja, ich lasse sonst immer den fahren, ja. Out of the car now. I'll call it in. Why did you run from us? I saw a big car in my rearview mirror with 2 tough guys bearing down on me. What would you do? What's your name? Cliff Harrison. Der ist höchstens 12. For what? What are you talking about? Nice try. I'm talking about the car being stolen. You're out of your mind.
I bought the car, and I've got the paperwork to prove it. Looks like we'll have some questions for the people at Coombs Automotive. You purchased this car from Coombs Automotive Company? Yeah, that's right. The car is on our list as stolen. We have you cold. It's time to come clean. You're crazy. I paid good money for this car. You have a criminal record, Mr. Harrison? No, nothing like that. You better give us something, Cliff, or we're gonna make this hard on you. I didn't steal the car. I ran because I've got some wacky backy in the glove compartment. How much, Cliff? 1 reefer. We'll let it slide. You're in enough trouble. Who did you deal with at Coombs Automotive? The owner, Richard Coombs. Mal eben ist in den Schädel 6x45 auf meine da keine Verbrechen mehr, der kleine Punk. He drew up a special deal for you, didn't he, Harrison? Give it up. Where did the car come from? I already told you. This is outrageous. I'll be making an official complaint. You could make this easy on yourself, Harrison. How? I haven't done anything wrong, and you know it. Sure, don't stop now, pal. Keeping stum just makes us like you more for this. Bag his possessions as evidence, and have him arraigned for grand theft auto. Right, detective. Do you know who my father is? We need to get to Coombs Auto and check out Harrison's story. You drive. I need to go over the case notes. Fine. Where are we headed? Du einmal aber bestimmt eine Lüge mit dem Zettel, den du gefunden hast. Ja, möglich. Ja. You know what? I think he's Da unten war eine Unterschrift, doch. Aber ja, weiß nicht, ob ich das jetzt als direkte Unterschrift deklarieren würde. Das war eigentlich nur ein Strich. Aber es gibt halt Leute, die so echt unterschreiben. Not another step. I have got a Buick Century sedan that would be absolutely perfect for you. Detective Phelps, LAPD, are you the owner? That's right. Richard Coombs at your service. You looking to trade in a black and white, boys? Mr. Coombs, we're investigating an auto theft. A man by the name of Cliff Harrison claims he bought the car here. Well, some people would say that my cars are a steal. That's a joke, sir. Very amusing, Mr. Coombs. I remember Harrison. It was a green two-tone Kaiser Fraser, if I remember rightly. Do you have the bill of sale? It's in my office. Walk this way. Junge, der ist auf Stoff, der That's a Typ. joke too, son. Phelps, you mind if I shoot this guy? He's getting on my nerves. Bleiohrenspucke. Here it is. Got the original pink slip there, too. Bespucktes Bleirohr. Gene Archer, 146 North Fremont Avenue.
Harrison's purchase receipt was legit at least. Willst du mir jemanden kalt stellen? Du bist doch Bulle. Bulle den und da mal ein bisschen das Gesetz. Ja. We have a couple of questions. Verleite mich jetzt nicht zu illegalen Handlungen, du Dreckschwein. Can you tell us how you came to buy the car? Girl just wandered in right off the street. You need to give us something, Coombs, if you don't want to be implicated in this. Yap, yap, yap. Son, your problem is that your gums keep flapping, but you do no listening. Can you describe this Gene Archer? Brunette, maybe 25, 26. Little on the plump side, but not bone ugly. What was your impression of her? Kind of harried and harassed. In a hurry to go somewhere, but no place to go. You get to know the type. Do you know anything about the company that prints these pink slips? Nope. Should I? It isn't exactly my business. These pink slips are leading us to something big, Coombs. It's time to stop being cute. I'm going to assume you're having a bad day, son. I sell cars, not paper. This was all above board. Yes, of course it was. Did this look legitimate to you, Coombs? I'm in used cars, son, not bearer bonds. In my business, you don't look a gift horse in the mouth. Now don't come on all high and mighty with me if you want my help. Thanks for your help, Mr. Coombs. We need to continue the investigation. Hope you sort out your problem with Mr. Harrison. Go easy on him, son. Boy's about as sharp as a bowling ball. He's built too low. Ja, das, ja. Let me shoot this guy, please. You have a pleasant day, Mr. Platz ihm den Schädel weg. Du hattest nur Angst im Fall. Ja, eben. Ja, das stimmt. So läuft es nicht, du Schlampe. Ja, wenn ich meine Knarre ziehen könnte, wäre er weg. Ja, ja. Not right now. You're behind the wheel. Do we know where we're going? Achso, ich weiß nicht, wo das ist. Gut, ich brauche erstmal ein Telefon. Hier ist bestimmt irgendwo ein Telefon. Ja, hast du ein Telefon, du Pisser? Warum ist ja kein Telefon? Was soll die Scheiße? Hier ist kein Telefon, Junge. Hör auf. Anzweifeln ist kein Allheilmittel. Doch, ist es. Halb eins Phasma oder wo? Also Johnny, ich weiß nicht, ob unsere beiden Kollegen, wie soll ich es nett ausdrücken, ob die dann nicht schon tot sind. Ne? Weil die sind alt, alle beide. So, der Kevin, der ist, das gehirnliche Alter ist auf jeden Fall schon weiter vorangeschnitten als das auf dem Ausweis. Ja, halb eins, bin ja schon halb in der Urne. Ja, siehst du, sag's doch. Can you drive to this one? And where exactly are we going?
Here's a chicken and egg question for you. Do you think you have to be an asshole to sell cars? Or that selling cars turns you into an asshole? You've got it in for everyone today, haven't you? I've always got it in for car salesmen. Doesn't matter what day it is. And why do they always think they're comedians when they're about as funny as a heart attack? Maybe the more annoying they are, the quicker you sign on the dotted line, just to get the hell out of there. Go bug someone else, huh? Okay, he's had enough. And what can I do for you, gentlemen? I'm a traffic detective from Central Division. Who's in charge here? I am, Gordon Lightfall. What's this about? We understand that your company prints California vehicle titles. Yes, I have the government contract to print pink slips. I've done for some years. Have you had any goods or equipment stolen recently? We're running up against stolen cars with seemingly legitimate paperwork. Not recently. Have you ruled out forgery? There's no shortage of talented artists in this town. We'll keep it in mind. Optimistic, Cole. Junge, machst doch mal auf das Buch, du Idiot. Was soll denn das? Glotzt sich nur von außen an, das dumme Schwein. Well, I trust you've got all that you need. Ja, cool, hier ist nix, ne? Kann ich hier rein? Nee. You know the way. You can drive. So, where do you want to go? It's the tobacco that matters. Empty. Should have known that Archer Broad would have given us a false address. We should go to the station, see what this Belasco guy has to say. 9 out of 10 screen stars smoke Bullseye cigarettes. Bullseye Tobacco Company. Wow! A better variety. KTI Radio 760. Ja, warum kann ich nicht fahren? Hey, that's that cop. Seems like a decent guy. All units, shots fired, officer needs help.
Chateau and Valencia. Chateau and Valencia. Shots fired off street. Help. Unit to handle code 3. Identify. Mich interessieren die Verkehrszeichen nicht. Ich bin das Gesetz, das gehört. Merkt ihr das? Ja, jetzt knall ich rum. Das wirst du sehen, Junge. Abkürzung. Sehr gut. Junge, die fahren wie die ersten Menschen. Oh. Da geht's gut. Aber mal kurz mein Telefon klingelt gerade. Heute hat's erledigt oder aufgelegt. R11K, we'll handle the help call. Go ahead, KGPL. I see you motherfuckers. Come on up here and get us. What is all this? Traffic stop from hell. Prowling pulls these guys over. Finds a trunk full of hardware like you would have. They lose it. Bullets start flying. And they snatch up the guns and one of the cops. Head to high ground. And the officer? Up there. Still alive, we think. Who knows for how long. We'll keep him busy. Halt dein Maul, Olle. Jetzt so, pass auf, wie es geht. Bam. Bam. Junge. Junge, das war genau auf die Dumme. Kann mir mal einer verraten, warum ich den da drüben nicht treffe? Hier, ich treffe ihn nicht. Platzpatron, ja. Scheiße, wo bist du denn keine Sniper sind? Ja, aber komm. Ich treffe ihn da drüben nicht. Mal mit einer Pistole geschossen? Ey, nein, aber auch auf die Entfernung sollte ne dann schon irgendwie irgendwann mal treffen. Ne, das finde ich dann trotzdem schon sehr, sehr komisch. Wir nehmen kurz raus, jo. Alles klar. Ich will den seine Knarre, Junge. Jetzt geht's vorwärts, Alter. Put the weapon down now. Ruhe sanft. Das war ein Headshot. $11K. I've been involved in a shooting. It's code 4 here, but suspects are down, and I need an ambulance at Chateau and Valencia. Also notify detective headquarters. I'll need the coroner. My partner and I are okay. 11K, roger on the ambulance and coroner. Detective headquarters will be notified. All units, 11K reports code 4 on the shooting. You're behind the wheel. Chateau and Valencia, code 4.
Das ist ein Beweismittel. Scheißdreck, das ist meine neue Knarre, Junge. Gibt doch nichts über eine 45er Diskussion, ja. Das stimmt, ja. Detectives, Velasco is prepped and ready in 2. Another stolen car with legit papers. Thanks. I'm just praying the prince comes through so I can nail the son of a bitch. Okay, warum bin ich jetzt hier? Wieder irgendwas im... Okay. Ja, genau, es war eine falsche Adresse, ja. What do you think? You got a Advice? stakeout down on 2nd later tonight. I say we bust in there and find the goddamn evidence. This guy must have escaped the loony bin. Crummy bastard. James Velasco? I want a lawyer. It's my car and I got the proof right here. Take a look for yourself. Das ist doch dieselbe Adresse. North Fremont, das ist so das, wo ich gerade war. The paper is real enough, Velasco, but the car isn't yours. This pink slip is a forgery. He ran the light on Olympic and we finally collared him on Der ist doch falsch. Das war doch dieselbe Adresse, die es nicht gibt, oder? Where were you taking the car, James? Blow it off, greenhorn. You'll get nothing from me. You're a two-time loser. If you don't give me something, I'm gonna ask the DA for the maximum. You're looking at 10 years, Velasco. Kiss your youth goodbye. I want a deal. Keep talking and we'll see what sort of deal you're worth. My job is to drive the cars out of state. Nevada, Arizona, sometimes New Mexico. With the paperwork they provide, it's normally a breeze. Does the name Jean Archer mean anything to you? Nope. Never heard of her. You're a liar, James. Say that again. I'm telling the truth. I don't know the broad. So that's why you both have the same address printed on your pink slips. She's a mule for these stolen vehicles, genius. Same as you. Jesus. All right, I know her. Stupidest broad I ever met. Always cooking up crazy schemes. I don't know why those guys use her. You happy now? What happens to the cars once they cross over the state lines? I don't know. I just deliver them. Give me something, Velasco, or I'll take you back to the cells and tell the whole station you're a child molester. How long do you think you'll last? Okay, okay. I hear you. The cars get sold in Chicago or back east. Sometimes I bring back cars coming the other way. Where do you pick up the cars, Velasco? Warehouses. Mainly in East downtown. An address, Velasco. You want my help with the DA? Cough it up, now. A place on Industrial Street. I don't know the number. You're gonna help me out, right? Keep talking, kid, and we'll see what we can do. All right, James. We're gonna check if this information is worth anything. And if it is, I need your help here, pal. If it is, then we'll know you're a man of your word, and so will the DA.
You're Phelps, right? You had Cliff Harrison booked for GTA. Yes, I am. Look, can we Ray Pinker, I'm with Technical Services. Listen, he had a pink slip for the car. I've just finished looking it over, and it's real. Yes, we know that. Absolutely. There's only one company that prints pink slips in California, the Marquee Printing Company. They've confirmed that the numbers are legitimate. You've checked them out? Sure. They're on Aliso Street, near the corner of San Pedro. The guy I spoke to was Lightfall, Gordon Lightfall. Here, I wrote it down. Thanks, Ray. This is a great lead. We'll get down there as soon as we can. Is dat doof? Dat was er schon tot. The canary says he'll sing, but only if I guarantee. Okay, ich hätte wahrscheinlich erst hierher kommen müssen. Naja, egal. Phelps, your GTA suspect, Gene Archer, spotted by a patrolman. Western Union office, 253 South Hill. Less than a minute away down the street if you run. Go! She won't hang around. See, I want to make homicide. So he's got made that. You drive. I need to go over the case notes. La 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 la. It'll only take a little while longer, madam. I'm not with a lot of money. LAPD. We'll take it from here. God damn it. Everyone's against me. Look, just let me get my money and get out of here, okay? Junge, was hat denn die an, Alter? You look sweet. Taxi und Fixi. I could be very nice. I'm afraid I can't do that, Miss Archer. Stefan, call for black and white. Just my luck to get the only hair sure cop in the LAPD. The car you sold to Coombs was stolen, Miss Archer. There won't be any money. I handed over all the right paperwork when I sold it, Buster. Gene, you've blown open the whole operation because you were dumb enough to try to sell one of the cars. What do you think they're going to do to you? Give me something. I was just doing what they do. They paid me $50 to drive the car. I made $2 grand selling it. You made zero. And if they catch you, you're dead. Is that all your life's worth? Look, a girl needs things. I don't see you looking out for me. How long have you and Belasco been delivering cars? Who is James Belasco? You're lying. James Belasco. I don't remember mentioning his first name, Miss Archer. Oh, well, I think you did, didn't you? Well, I'm sure of it. Anyway, I don't know him. Warte. Nimm das. Sharp enough to lie to me, Gene. You and James Belasco share the same address on your pink slips. We have him in a cell. Okay, so I know the creep. The pink slips are real. The home addresses are always vacant lots. Bigelow is always boasting that the paperwork is legit and that if we stick to our stories... And don't try and sell the car? Yeah, that too. Tell me where you picked up the car, Miss Archer. Look, I can't remember. Let me go, will you? Please. What have I got to do? Ja, erstmal gehst du auf die Knie, du Nutte. Trying my patience here, Gene. I'll have the reporters down here and have your picture in all the papers. You'll have nowhere to run. All right already. I get the message. I pick up the cars from a guy named Bigelow. 58 Industrial Street. Big warehouse, full of goons. Now you've got what you want. Can I go? Nein. Please? No, you sure can. We've got a car waiting outside for you. Some career advice, Gene. Get out of crime. Marry someone boring who has money and will find you captivating. Is this guy for real? He takes a little getting used to, but yeah, he generally means what he says. Tja, Junge, läuft, hä?
Die habe ich jetzt mal gut überführt, Neuer Anzug, sauber, so sieht's aus, Junge, den ziehe ich mir jetzt gleich an. Pass auf jetzt. Den hatte ich doch schon. Na egal. Und jetzt wird sie geknechtet vom kompletten Polizeirevier. Ich muss mal ganz kurz Küche, ich bin sofort wieder bei euch. Sie werden ihre Knüppel und ihren Arsch versohlen. Ihre Knüppel werden sie nehmen und was anderes versohlen. Hey, Cole, let's get moving. So, Junge, weiter geht's. Warte mal, ich fahre jetzt zu dem Bam Bam Bigelow. Ne? Ja, komm, du fährst, du Hurensohn. You can drive. Where are we going? Oder gehen wir erst nochmal zu dem Arschloch. Wir gehen erst nochmal zu dem Arschficker hier. Und wehe, der will hier wieder mir einen vom Pferd erzählen, Junge. Knall ich den sofort ab, Junge. Die Dreckhund. And what is your type, Phelps? I'm married. I know that. But you're not blind or dead inside, are you? Wait, scrap that second half of the question. I don't know. Blondes, I guess. Hallelujah! The man is human after all. Now we're getting somewhere. Yep, I'm with you on the blondes. Brunettes are fine too. And there's nothing wrong with a good redhead. But I draw the line at gray. You know what? I might have to lift that embargo soon in the interest of maintaining a free market. A man with high standards. The standards are only as high as the last glass of whiskey. We have some questions for you, Mr. Lightball. Mr. Lightball, we're currently working 2 auto theft cases. Do you know anything about a car theft ring? Certainly not. Why would I get mixed up in a thing like that? Wegen Geld, du Missgeburt. We have suspects with legitimate pink slips that were printed here, Lightfall. You better give me something before I bring the whole department down here. Don't be hysterical, Detective. As a matter of fact, we had a similar problem a couple of years ago. A number of used car lots were selling blank documents to a criminal organization. Do the names Cliff Harrison and James Belasco mean anything to you? No, they do not. Harrison bought his car from Coombs. The pink slip looks good, and that points the finger here. Do you have any employee trouble? No, I don't. They've all been carefully screened. Look, now that I think about it, the name Coombs sounds familiar. I think they may have been involved in stolen documents in the past. Do you have a delivery ledger, Mr. Lightfall? We would like to cross-check against the Coombs Automotive Emporium. It's a little out of the ordinary, Detective. I'm not sure I can share those sorts of records. Hand it over, Lightball. You don't want us having bad thoughts about you, do you? Very well, but this really is irregular. Over here.
Look for patterns, recurring names, unusual addresses, anything out of the ordinary. Bigelow? You certainly encourage repeat business, Lightfall. This Mr. Bigelow is a good customer. Sorry to bother you, sir. We'll let you know if there are any developments. Can you drive to this one? All right. Where to? For a couple of black and whites. Get Fleischer down here. I thought you Marines were gung-ho, Cole. You have a 45. Don't you ever want to use it? Ich war doch gerade bei der Druckerei, du Blödmann. Cole Phelps, LAPD. All of you are coming downtown with me. Reinforcements are on the way. Cease and desist. Move! Move! Wo ist da einer? Da hinten. Throw out the guns. Let me see if I can cook them. Let's move forward! How long do you think you can hold out? Wow. Shotgun, Auto. Ach, das geht mit der Pistole, Junge. Ja, komm her, warte, ich mach's. You're gonna get yourself killed! Oh, hier, ein Kuchenberg. Die nehme ich, Junge. Keep moving! Let's clear the top floor. I don't want to get drilled on the back on the way out. Warum schießt denn er nicht? Der ist ja doof, oder was? Ach, das ist mein Kollege. Ich will... Gut, okay, auf meinen eigenen zu schießen macht natürlich relativ wenig Sinn, ne? Das war doch jetzt nicht mein Kollege, oder? Doch, das ist mein Kollege. Ah ja, was steht denn der so blöd da rum? Hast gehört? Der ist doch selbst dran schuld, wenn er eine Kugel abkriegt. Try the door at the end. I heard something. All right, don't shoot! Keep your hands up. Watch him, Bukowski. He doesn't move until I've tossed this place. Wäre schöner, wenn ich hätte meinen eigenen Kollegen jetzt abknallen können. Mäh nieder. Das geht leider nicht.
betting slip. Looks like Mr. Lightfall has been on a losing streak. Durchlöchert die Sau. Marquee Printing Company. There's nothing like going direct to the source. Mhm. Alles klar. Guck mal, da haben wir sie. There are enough slips here to keep them stealing cars till Christmas. We've got a trail of pink slips and stolen cars that leads right to your door, Bigelow. You're in this up to your neck, but I don't think you're the man in charge. Make it easier on yourself. Give him up. I do work on cars for customers. You charge in here shooting up the place like it's the Ballad of Bulge. I can't give you anything. We know about marquee printing. You can make this easier on yourself by giving us your man on the inside. I sometimes repair cars and put them back on the road. I need a pink slip to resell them. There's no problem there. Don't lie to me. I'm not in the mood for any more lies. The slips are the real deal, and I order them from Marquee. I want a mouthpiece. The organization employs a very good one. Does a great job of keeping Mickey C out on the streets. Whether you give up your bosses or not, Bigelow. Na you're gut, going das war away for falsch. As long as I can put you there. We'll see. I didn't fire a shot, copper. I just watched you tear my place up. Hätte wahrscheinlich die alte nehmen müssen, ne? Egal. All these cops, it's gotta be something big, right? You're behind the wheel. Where are we going? What a mess. Gonna take some cleaning up, that's for sure. I wish it hadn't gone that way. Well, they shouldn't bring guns to work with them. We didn't have a lot of choice. You have to admire the barefaced cheek of someone who tries to blow your brains out one minute and pleads innocence the next. Yeah, especially when he's surrounded by evidence. Ich weiß nicht, warum ich jetzt auf einmal mit einem normalen Bullenkarren fahre. Ich habe keine Ahnung. Wahrscheinlich, ja. They get sloppy. Bigelow, Lightfall, all of them. If they hadn't, who knows how long they could have kept this racket going. Complacency or greed. It's always one of the two that brings them down. You're under arrest. You again? This harassment is starting to wear thin. We found a box of pink slips in a warehouse full of hot cars. You signed for them, Lightball. I signed for all the orders and deliveries. You'll need something better than that, cowboy. Save it, Lightball. We already have all we need to send you down. I've had enough of this. You either produce some shred of proof, or I call my attorney. What you're doing here is slanderous, detective,
And you'll be hearing from my lawyer about it. Gordon Lightfall, I'm charging you with conspiracy and fraud. Hands behind your back. So, daraufhin, Kevin ist nicht mehr so frech. Kevin ist nicht frech. With the 2 GTA suspects we had to let walk free, or with a female suspect who I am reliably told slipped the leash with embarrassing ease. You just lost the chance to crack one of the biggest criminal operations in this city. Oh, jetzt krieg ich einen How do you Einlauf. think that makes me look? The chief has my balls in a frying pan! Now get out there and fill some charge sheets. Misdemeanors if you have to. Get me something before I even think about giving you another chance. Die macht Jesu Christi, hält dich fern. Hör auf. Hey Junge, da war jetzt ein bisschen böse, ne? Ja, da hat der Dirk keine so gute Arbeit gemacht. Naja. Meine Güte. Das ist doch halb so schlimm. Dass die 2 Messer, die kreuzen sich weg. Zu schlampig die Beweise rausgesucht. So sieht's aus, Kevin. So sieht's aus. You have a new case. 2 women. Possible drink drive. How is that a case? The broad says she was doped and that somebody tried to kill her. Where did this take place? That's the bit you're gonna love. Ja, aber keine Lust mehr auf das Game. 2 Stunden reichen. A Chevy Styline took a nosedive off the escarpment, fetched up underneath the Cola King billboard. Up to it, boys. We got bad guys to catch. I say we bust in there and find the goddamn necklace. See you later, fellas. Try not to work too hard. Genau, versucht nicht so hart zu arbeiten, Junge. Macht's wie ich. Ja. Ja. Johnny, wie ist? PUBG oder was? Hast du Bock? Wenn ja, mach mal Piep, bitte. Bin schon in der Runde. Wieso sagst du nichts? Hallo. Na? Na? Soll ich dir das streamen, dass du dem Chat zeigen kannst, wie ich verkacke? Nee, passt schon. Okay. Machst du Casual oder was? Nein. Okay. Aber es sollte auch nicht lange gehen. Ich kann ja mal eben rennen. Unbewaffnet. Klar, ich will's sehen. Der Olle will's sehen, ne? Was soll ich sagen? Ja, wieso? Wie kommt der Olle drauf, dass ich der Marvel-Typ bin? Was? Ich habe auf jeden Fall einen Stream angemacht, nur für den Fall der Fälle. Was? Olle, was? Nichts ist mir fremder als Marvel, Alter. Was ist los? Verstehe ich gar nicht. Bisschen Hulk, bisschen dies, das. Wegen DC, okay. Okay.
Ja, Ulle, ich habe einen Stream angemacht, aber ich glaube, Dirk will nicht. Also alles gut. Ja, hetz mich doch mal nicht so. Ich hetz dich nicht, alter Mann. Ich hetz dich nicht. Hetz mich doch nicht. What the fuck? Ich finde nach da unten, Charlie, oder was? Was ist das denn? Dirk hat sich eingeloggt. Das kann sein, ja. Ich kann irgendwie... Ach doch, hier. Okay, warte. Also von meiner Seite aus war es auch nur Spaß, ne? Du musst natürlich mein schlechtes Gameplay nicht zeigen, gar keine Frage. So. Alter, wie geil sieht denn dein Discord aus? Ja, ne? Ich möchte das bitte auch haben. So. Das ist noch voll 80er, das kennt nicht jeder. Ach, Olle. Ein bisschen Ton, dann machen jedes Mal was hören. So. Tornado. Wie hast du das auf Vollbild gekriegt, ohne dass das unten angezeigt wird? Was unten angezeigt wird? Na, dass wir sprechen und so. Das kannst du ausstellen hier. Das kannst du ausstellen. Also normalerweise ist das da, aber Warte kannst kurz. du hier Gegner? ausmachen. Musst du mir nachher gleich noch zeigen. Ich weiß, wer gleich down geht. Ich auch. Frage ist nur, wo? Sauknappe Sache. Saugefährlich, meine ich. Ja, Notfallfallschirm. Die bräuchten wir das nächste Mal, wenn wir wieder Gleiter fliegen. Okay. Das Gleiterfliegen, das war eine Ausnahme. Das glaube ich nicht. Doch. Also entweder ist er hier unterwegs. Ich habe auf jeden Fall jemanden gehört. Du brauchst auf jeden Fall eine Mütze. Ich habe einen Hut. Hm. Das ist schon mutig, ne? Wenn du weißt, dass da ein Gegner rumrennt, erstmal noch schön zu looten, ne? Das ist schon mutig. So. Ich bin ein sehr mutiger Typ. Ja, ich weiß. Also ich meine, einen gehört zu haben. Das kann auch im Nachbargebäude gewesen sein. Bei PUBG weiß man ja mit den Sounds immer nicht so, ne? Das ist korrekt, ja. Warum kommt dann ein Tornado nicht? Ist er nicht gekommen? Warte, ich mach den nochmal an, warte. Der ist weggeweht. Ah! Ah, nee, warte, es kann sein, dass der Tornado, dass der unter dem Discord-Bild war. Da ist er. Und der Obelix lebt in Trennung und sammelt Geld für den Scheidungsanwalt. Finde ich gut. Da kann er jetzt sagen, ach du Julia. Ne, wie war's, oder? Hallo Julia, genau. Hallo Julia. Ja. Hä? Kann die Tür jetzt mal... Danke. Hast du den gesehen? Ne. Ich auch nicht. Ich hab auch nicht hingeguckt. Ich hab nur gehört, wie die Schüsse gekommen sind. Ich hab das noch nie so krass hinbekommen wie der Typ, aber das läuft auch 033 schon mit langem Hals. Ja, ich glaube, ja. Ja, hallo Julia. Ja. Hallo Julia. Schenkelklopfer.
echt kein Wissen, wo er auf mich geballert hat. Ja, die Schütze sind auf jeden Fall neben dir eingeschlagen, also muss der eigentlich irgendwo hinter dir gewesen sein. Das glaube ich nämlich auch. Kann das sein, dass er sich da irgendwie versteckt hat? Möglich ist alles. Und wo sollten denn hier sonst Schüsse kommen? Naja. Ich höre ihn. Ich weiß noch nicht wo. Ah ja. So. Hinter dir. Genau in die falsche Rechnung. Ja. Es hätte so oder so laufen können. Läuft. Danke, dass ich einen Gastpart in deinem Stream einnehmen durfte. Ah, Qualitätsgameplay. Mhm. Die Bezahlung regeln wir dann später, ja? Ja. Geschieht ihm recht, dass er lernt, in First Person zu spielen. Halt dein Maul, Kevin. Ach, Kevin weiß ja schon wieder gar nicht, was er labert. Ja, Mama auf Casual. Wir machen jetzt mal fixe Casuals. Mit Randoms, bitte. Ausgezeichnet. Kevin denkt auch, die Waschmaschine in Phasmophobia ist ein Geist. Ja, da stand schon ein paar Mal davor, ja. Mhm. Aber Ulle auch. Ulle auch, ganz schlimm. Ja, aber Ulle ist Nil, der vergisst ja, was wir gerade machen. Ja, die sind alle beide ein bisschen dämlich. Ich muss denen immer erklären, wie man das Spiel spielt. Die gehen auch immer zu drauf. Ich weiß nicht, was die machen. Das ist halt scheiße, wenn man vergisst, wo man ist. Ja. Die haben halt überhaupt keinen Plan von dem Game, ne? Das ist so schlimm. Mit solchen Anfängern zu spielen, macht überhaupt keinen Fun. Oh, wir haben ein Vollteam. Das ist schön. Ey. Und was bist du gerade? Die rumlaufende Periode oder was soll das symbolisieren? So sieht's aus, ja. Mir fällt halt echt immer meine scheiß W-Taste raus, ne? Das finde ich echt zum Kotzen. So, ich muss nächste Woche unbedingt in den scheiß Mediamarkt und muss die Tastatur umtauschen. Jungs, wartet kurz, ich muss seitlich laufen, meine W-Taste ist schon wieder. Ja, das. Weil du fette Wurstfinger hast. Halt deine Fresse, Kevin. Naja, Kevin muss es ja wissen, er spielt sie jeden Abend, ne? Ja. Bock auf Military? Nee, okay. Nee, die haben schon Schule markiert. Ja, alles gut. Schinkenwurstfinger, du verletzt meine Gefühle, du dummes Schwein. Ich wusste gar nicht, dass man Rektal schmecken kann. Ja. Geht alles. Das ist eigentlich... Hä? Okay. Ja, aber mich kotzt das mit der Tastatur echt an, gell? Ich habe die jetzt 7 Monate und die ist schon im Arsch. Die hat 120 € gekostet, Mann. Vielleicht hast du einfach nur Pech. Deine dicken, schmalzigen Gefühle. Ja, Kevin, genau. Was? 1000 von Euros, dann hält die Tasten wie ich das Wasser. Ist so am Zittern, oder was? Ich habe meine Tastatur schon seit 2018 oder 2019 und ja, das ist auch, glaube ich, echt nicht normal. So. Weil das ist eine Corsair K70. Ganz kurz, ich habe einen Notfall-Pickup. Oh Gott, bei mir ist einer. Bei mir auch. Und ich habe keine Waffe. Ich habe echt keine Waffe. Doch, ich habe eine Pistole. Hier ist ein Mörser. Jo, perfekte Minigun.
Okay, bei mir kommt gerade einer rein. Jetzt weißt du, wo der andere Spieler gelandet ist. Lebst du? Bitte? Bis jetzt noch, ja. Über mir, der ist über mir, nein. Hier ist schon wieder ein Notfall-Pickup. Ich suche mir erstmal irgendwie einen Helm. Okay, da war schon mal eine Weste. Bei der Schule sind Leute, ne? Ja, ja, es sind überall welche. Dann kann ich den Mörser auf... Kann ich den auf dem Dach einsetzen? Es sind voll viele mit runtergekommen irgendwie. Oi! What? Wo kommt das denn her? Jo, alles klar. Ich bin da mal raus. Es ist zum Kotzen. Warte mal, ich glaube... Warte mal. Ja, cool. Ich habe deinen Stream noch offen gehabt. Mit Ton. Es tut mir leid. Und bei mir war die ganze Zeit keiner. Das war tatsächlich dein Stream. Ich habe gedacht, ich habe den zugemacht. Das war nicht so schlau. Na gut. Okay, dann. Johnny, bei mir war doch keiner. Habe ich mich verdrückt. Ich habe aber halt auch echt noch kein wirkliches Scope. Jetzt spielt ja auch ein Pussy Person. Na, Kevin, das ist Casuals sind immer Third Person. Kevin ist aber auch Die muss ein kleiner Mecker. Die muss ich machen. Ich mache aber halt wirklich auch nur die 3 Casuals in Third Person und dann spiele ich richtig. So. Als ob mein Spiel jetzt abschmiert. Okay, da oben fährt einer mit dem Fahrrad. Ich hätte es echt geil gefunden, wenn er mal markiert hätte, der Trottel. Okay, hat schon jemand geloadet.
Ja, sind jetzt Schule noch welche oder eher nicht? Ich kann es dir nicht sagen. Vielleicht möchte ich das aber auch gar nicht. Okay, wo? Ah, da, okay, ich sehe es. Schönes Ding. Junge.
Wo hat er denn markiert? Ja gut, wir können eigentlich hier drüben über die Brücke. Ja, die AOG kannst du nehmen. Gesundheit. Danke. Warum sitzt er hier in der... Er sitzt hier in der Badparkhütte.
Naja, gut. Wahnsinnsrunde. Ja, irgendwie schon, ja. Irgendwie sehr, sehr langweilig. Spielspaß, Spannung kommt nicht auf. Ja, weil der Johnny schon so früh down ist. Ja. Der hatte keinen Bock. Der hatte keinen Bock mit mir zu spielen. Da hat er gedacht, er lässt sich direkt am Anfang der Runde wegschießen. Habe ich doch angekündigt. Okay. Außerdem, Kevin, wird Spannung immer viel zu überbewertet. Ja. Okay, wo war er? Wo war er? Halt an! Halt an! Ach, das war der Leo. Na, halt doch mal. Warum fährt er weiter? Was macht er denn? Er hat Angst. Ich glaube, er fährt mich jetzt direkt ins Verderben hier. Mhm. PUBG habe ich früher mit Kevin zusammengespielt. Das war lustig. Ja, weil ihr alle beide so schlecht wart. Da ist nie aufgefallen. Okay, der ist tot.
Ja, ja. Die hat aber ein hübsches Heck. Wer hat ein hübsches Heck? Mein Charakter. Ach, weit. Mhm. Schönes Ding. Sollte mal was essen. Ja. Ah, das war ja wieder einfach, ne? Ja, schöne Runde. Danke. Ja, ich sollte eigentlich auch mal was essen. Ich weiß bloß nicht, was ich mir gerade machen soll. Eiserschmarrn, Johnny. Mit Apfelbirnenmus. Das Hab ich klingt, nicht. es klingt fast so ähnlich wie Pizza Hawaii. Aber nur Ja, Schnögel muss noch bereit drücken, ne? Aber nur fast. Naja, ich musste mir nur kurz umziehen. Umziehen. Das hier nicht wieder heißt, gefällt mir nicht, was du anhast. Ich bin der Kevin. Ach, Kevin ist auch so... So ein Otto. Warum machst du jetzt das Heck weg? Die hat das Heck immer noch. Warte, Olle. Pass auf. Guck. Jetzt muss die Hose ausziehen. Dass der Ole noch an seinen Monitor sabbert, oder was? Ja, perverse Hund. Dieses Auto. Mit einer Schlapphose, toll, du hast Geschmack wie eine Bergziege. Hier geht's ja Ich auch nicht. Military markiert. Ja, alles klar. Hier geht's ja nicht ums Aussehen, oder? Hier geht's nicht ums Aussehen. Hier geht's um Skill. Und das haben wir nicht. Also geht's Ja, doch wieder geht's auch ums Aussehen. Ja. Haben wir das geklärt? Natürlich. Blau ist AFK oder was? Ja, kann sein. Da heißt ja auch J2. Ja, jetzt hier durch. Hey Junge, spring doch mal raus! Blödfilm! Jetzt ist er rausgesprungen, das war aber Autodrop. Ja, weil er AFK war, ja. Na, du Nussi. Ach, Dirk. Ja, was macht er denn? Du bist wie eine Wundertüte aus einem 1-Euro-Laden. Man freut sich, dass man dich hat, aber du bist nicht gerade das Beste von der Qualität her. Ja, das hat meine Mutter früher auch immer gesagt.
Sound, du wurdest in diesem 1-Euro-Laden gezeugt. Ich hätte mal gesagt, Junge, wenn ich dich umtauschen könnte, hätte ich schon lange gemacht. Echt jetzt? Aber die Gefahr wäre halt zu groß, dass sie jemanden kriegt wie ein Ulle und das war es dann doch nicht wert. Ah. Hatte gedacht, gut, komm. Hab ein 6-fach markiert. Ja, ich hab 2 6er einstecken, also. Aber wenn Ja, du kannst du einfach deine Schnauze halten. Aber wenn du schon eins hast, dann kann ich ja eins wieder rausschmeißen. Ich habe auch einen 8er. Ja, das würde ich nehmen. Ja, das benutze ich aber, mein Freund. Nein. Doch? Nein. Doch? Nein. Und ob? Ich glaube, dein Chat sieht das anders. Nein. Mein Chat hat keine Ahnung. Die sind doch alle... Ich habe noch einen 8er für dich, Johnny. Ja, das nehme ich. Was war denn das gerade für ein Gefälligkeitslachen? Ich hab dem Kevin seinen Text gelesen. Bevor ich jetzt wieder ausfällig werde, sage ich dazu einfach gar nichts. So. Kommst du gerade zu mir gelaufen? Ja, ne? Ja, ja. Derjenige, der deinen Finger jeden Tag rektal spürt, sagt, du hast keinen Geschmack. Ja, ja. Das Sackgesicht. Er hat doch keine Ahnung, ja. Hör mal. Ich habe noch keine Beryl oder sowas, ne? Oh, Johnny. Wir wären jetzt eigentlich, glaube ich, an der richtigen Stelle für einen Gleiterrundflug. So. Wie kommst du darauf? Ich weiß nicht. Guckst du nach einem... Wenn ich Benzin nehme, nehme ich es mit, ja. Gut, dann gehe ich mal gucken, ob einer da ist. Warte mal, hier ist noch eine 3er Weste, hol dir die mal. Hab schon. Okay. Hab schon eine gefunden. Jörg, du Nase. Was denn, Kevin? Schieß los, erzähl mir, was du mir erzählen willst. Hier ist noch eine 3er Weste, immer. Ich sag dir, weil du ein Kackhund bist, ein Verschiss. Ey, ich hab meine 3er Weste wirklich wieder ausgezogen. Alter. Kevin, Junge. Ach, jetzt hast du mich aber hart erwischt. Du Dreckmaul. Ja, egal. Aber danke auf jeden Fall für die Info. Ich wäre jetzt mit der 2er Weste weitergelaufen und hätte mich gewundert. Das passiert halt mal bei Profi-Gamern, hast du gehört. Da klickt man halt immer oder zweimal zu viel und dann, naja, passiert sowas. Ist doch nicht so schlimm, Junge. Echt mal, Junge. Ey, Landerlappen, was, weil du 105 bist? Nachteule. Achso. Meinst du die Uhrzeit oder was? Gehört, ich bin jung, mich stört das nicht. Bin nicht so Knacker wie du. Nachteule, 9 Jahre. Das kannst du aber voll vergessen, Junge. Mit Leiter sieht schlecht aus. Ich bin göttliche 16. Ja, du hast 1:05 geschrieben und jetzt guck mal auf die Uhr. Aber das war 1:05 Uhr, wo du das geschrieben hast, du dummes Schwein. Da bin ich doch nicht doof, Junge. Du musst doch mal klotzen. Arschgesicht. Außerdem bin ich nicht blöd. Meine Mutti sagt immer, das ist charmant. Ja, hier ist kein Gleiter. Wieso beleidigst du mich überhaupt, hä? Ich flex euch alle weg. Weißt du, immer wenn Kevin irgendwas reinschreibt, so von wegen, ihm passt es nicht, dass wir im Third-Person-Modus spielen, muss ich immer an diese kleinen
absolut ekelhaft frisierten Pudel denken von diesen richtig High Society-Tussen, die versuchen, sich mit einem großen Hund anzulegen und kläffen und dabei nur auf die Schnauze kriegen. Ja, so ähnlich ist das beim Kevin auch. Ja. Der ist ja auch nur 1,30 Meter. So. Ich habe einen Kanister. Und wiegt 205 Kilo. Was? Ja, du hast den Kanister, aber wir haben kein Das Kleider. Problem ist also mir ich ziehe meine bekannt. Dreierweste nicht aus für eine Zweier. Nee, das ist korrekt. Weil du das halt nicht machst. Weil du ja schon vorher tot bist. So. Get this. So, ich will halt ein bisschen Pep in das Spiel bringen, das gehört. Deswegen denke ich, ach komm. Moment, was hat denn jetzt Drogen damit zu tun? Ja. T3-Gear braucht keiner. Ich ziehe die Zweier wieder an. So, sehr gut. Ja, wir sind aber mal ganz lässig in der Zone, gell? Ich verstehe immer noch nicht, warum sie das Spektiv nicht auf Pistolenslot gelegt haben. Das macht keinen Sinn. Also ich würde sagen, wir fahren jetzt an die Brücke und warten da auf Opfer. Wie soll denn Kevin jetzt ins Spiel kommen? Sowas Ähnliches wollte ich jetzt auch sagen. Ich glaube zwar nicht, dass Kevin auf einmal auf der Brücke steht, aber wenigstens haben wir den gleichen Gedankengang. Das finde ich gut. Ich glaube, Kevin fängt gerade an zu weinen und legt wieder eine Embryo-Stellung in die Küche. Ich wundere nicht, ich baller ein bisschen mit meiner P-Dings. Ich liebe die. Ja, mach nur. Mach nur. Boah, ich liebe diese Pistole so abnormal, ne? Es gibt keine Waffe, die ich mehr liebe als die. Willst du mit an die Brücke, oder was? Ja, ja. Willst du mit mir fahren? Ja. Ich muss beim nächsten Fahrzeug mal kurz anhalten. Und muss mal Reifen zerschießen. Hab gerade eine Cranberry-Schorle gemacht. Ja, wenn du jetzt so eine Pizza Hawaii frisst, dann, dann ist mit dir komplett vorbei, Kevin, Junge. Der ekelhaft. Ananas ist widerlich. Ja, das stimmt. Ja, roh schmeckt Ananas richtig geil, aber... Ne. Doch. Rohsaft ist besser. Ja, Kevin lebt ganz schön gesund, glaube ich. Der ekelhaft. Ja, ja. Der Ulle sagt gar nicht mehr. Ulle muss jetzt erstmal gerade überlegen, wo er gerade ist. Ja, ja. Wo bin ich? Warte mal. Warte. Ich hab so Bock eigentlich mit der Pistole zu schießen, ne, aber... Halt mal kurz. Ich guck mal ganz kurz wegen Moni, danke. Und was brauchst du denn? 9 mm für meine Pistole. Okay. Kann ich ein bisschen so rumballern. Oh, da kam was auf dich. Ich weiß noch nicht von wo. Was, auf mich? Nee. Dann kam was auf mich. Irgendwo schlug gerade was ein. Auf mich kam nichts. Ja, andere Brückenseite wird auf jeden Fall gerade geknallt. Warte, ein Panzer. Da stehen so kaputte Panzer rum, ja. Die stehen aber schon seit Release. Also das ist nichts Neues, Kevin. Boah. Ey, ohne Witz, ne? Die Beretta 92 ist so eine geile Pistole, Junge. Auf der könnte ich kommen. Ich sag's dir. Nein, Kevin, das ist echt nicht neu. Die stehen schon immer.
Der grüne ist gleich down. Oh, da. Hast du gehört? Was? Der grüne ist gleich down. Der ist aber auch ganz weit drüben. Das ist sein Problem. Triffst du wen? Naja, da drüben ist einer. Einmal habe ich ihn gehittet, aber der bewegt sich halt, der blöde Hund, der bleibt nicht stehen. Wir sind aus der Zone raus, ne? Ja, wir haben noch Zeit. Wir können aber auch eigentlich in die Zone fahren und da gucken, dass wir... Hast du schon Damage gekriegt? Nee, ne? Nö. Ja, dann... Wieso? Lass Zone fahren und dann warten wir einfach bis nur noch 20 Leben, dann haben wir die letzte... Ich hab das schon. Lass hier den Orangen nehmen. Ach, du hast das schon? Okay. Erinnerst du dich, als ich gesagt habe, ich spiele noch eine Solo-Runde nach dir? Ja. Direkt da habe ich es gekriegt. Okay. Warte. Oder? Sekunde. Gott, ich liebe diese Pistole. Hey Dirk. Ja. Soll ich dir was sagen? Was denn? Ich hab was auf der Pfanne. Was eine coole Pfanne, ey. Ja. Damit wische ich mir über den Arsch ab. Ja. So sah Damit so von der Farbe auch aus, ja. Ja. Gott, Dirk. So, 4 müssen noch sterben, dann kann ich mitspielen. Uiuiui. 3 noch. Ausgezeichnet. Ich leg mich hier ein bisschen hin. So. 2 noch. Ich fahre mal kurz. Ja, vielleicht finde ich noch Muni für meine Piste. Ja. Aber Kevin, nein, die sind von Anfang an schon da. Vielleicht sind ein paar neue irgendwie dazugestellt worden oder so, aber die gab es wirklich von Anfang an schon. Und ich glaube nicht, dass sie eine neue Lackierung haben, nee. Du bist halt alt, Kevin, das ist nicht so schlimm. Dass du dich da nicht mal dran erinnern kannst. Das ist alles nicht so wild. So, 20. Hat da gerade jemand auf dich geballert? Nö. Der ist aber close, ne? Ich schieße mit meiner Pistole. Ach so. Ja. Okay, gut. Ich hab doch gesagt, ich liebe die. Ja, aber wusste jetzt nicht. Ja.
sag dir, ne? Liegt da bei dir im Haus irgendwo eine richtige Sniper? Auch nochmal eine P92. Ja, ich Hier ist weiß eine halt nicht, warum mir immer nur... 686. Ne, das ist eine Schrotflinte. Ja, das ist richtig. Weiß halt echt nicht, warum ich ja nur noch DMRs kriege. Brauchst du eine Sniper? Ja, Grün ist down. M24, K. Hol dir die K, die ich habe. Nee, passt schon. Komm her. Eres un hijo de la gran puta, maricón, asqueroso. Kann er mal Puta zorra. Kann er mal seine dumme Fresse halten, oder was? Puta, Mein Freund, du bist tot. Gib dir gleich Puta, du Sackgesicht, Junge. Komm her, ich geb dir die Nein, K. nein, behalt die. Kommst jetzt her. Der soll nicht von seiner Mutter Kommst jetzt reden, her. ja, Junge. Du kommst jetzt her. Komm her. Die Hier. Puta. Hier, komm her. So, hier, warte, das. Und das und das. Und. Nee, warte, stopp. Hallo? Nein. Warte. Und das. Viel Spaß. Dann nimm doch die SKS. Ach, was soll ich denn mit der Waffe? Na, Alter. Los, nimm die SKS. Ich hab doch meine M9. M9 vor allem. Nee, doch? Nee. Aber du hast doch gerade gehört, wie er gesagt hat, dass wir Putas sind. Ja, der hat mit seiner Mutter gesprochen, der Pisser. Hast du dein Bild gespiegelt oder sitzt du weiter links? Ich habe tatsächlich mein Bild gespiegelt, ja. Aber nur bei der Facecam, wenn ich die Just Chatting-Szene anhabe, ist sie noch normal. Aber so ist sie gespiegelt, ja. Gott, ich liebe Weißt du, ich fand das ein bisschen blöd, dass ich also auf die Seite gucke, wenn ich auf den Monitor schaue, dann schaue ich aus dem Bild raus und das fand ich nicht so cool. Ich merke alles, ja, naja, auch ein blindes Huhn findet mal gespiegeltes Bild, wenn er lang genug drauf glotzt. Ah, hier, der Jorgetti, der macht alles alleine, gell? Das ist in Ordnung. Der blöde Hund. Mich irritiert es, dass du da rumknallst. Ich will immer wieder rumdrehen und zurücklaufen, weil ich denke, da ist jemand, ne? Es tut mir leid. Ich brauche mal wieder ein ordentliches Spiel mit der Beretta. Die letzte richtig geile Beretta hatte ich in Far Cry 5, aber Far Cry 5 ist für mich durch. Ich bin fertig damit. Habe ich nie gespielt. Lohnt sich mal zu spielen, ist jetzt aber auch nicht so schlimm, wenn du es verpasst hast. Ist ja mittlerweile auch veraltet. So wie Ulle seine Arschfalte. Der Ulle ist, glaube ich, schon eingepennt mit dem Schwanz in der Hand. Kommen die Schüsse bei dir an? Ja. Echt? Und bei mir fährt auch ein Auto. Das warst du. Der hat angehalten. Wo denn? Direkt bei mir. Verstehe ich nicht. Oh, der Olle ist noch wach, Junge. Olle ist wieder aufgewacht. Nee, hier schießt aber noch einer auf mich. Aus 335 irgendwo. Hm. Oh, das sind 3. Da hinten? Ja. Genau so. die. Da hinten. Da, wo markiert ist, sind Leute. Naja. Da ist ein Drop. Hier bei Markierung ist ein Drop. Das ist aber ein ganzes Team, ne? Ich versuche mal zum Drop zu kommen. Ist da nicht ein Buggy hingefahren? Ja. Nee, aber der ist nicht in die Richtung gefahren, aber der wird drauf scopen, schätze ich. Das ist okay. Okay, die ziehen weiter nach links. Oh. Wo? Von wo kam der gerade? Anstatt dass er dir hilft, näher geht zum Airdrop. Ja, das ist schon hier. Hallo, ich wurde auch gerade beschossen.
Von wo? Und wo kommen diese Schüsse? Der Buggy ist hier bei mir. Ich sehe einen mit Gilly, genau vor mir. Ausgenockt bloß. Ich habe ihn gefinisht, aber irgendwo ist bestimmt noch sein Mate. Ja, die anderen sind hier drüben. Ich glaube, der hat eine M24 bei mir. Ich gehe halt zum Airdrop, weil ich weiß, dass Dirk ohne mich klarkommt. Das hat er schon oft genug bewiesen. Ja, ich leg mich halt hin und warte. Okay, cool. Dann ich krabbel in die Zone. Weiß nicht, was ihr macht. Ich krabbel in die Zone. Hä? Wieso kann ich sagen... Ach, hier. Oh, fuck. Steh auf! Ich drück ausstehen und er steht nicht auf. Was? Wo ballert der denn? 280. Der hat richtig Bock gerade auf mich. Ne, das sind 3. Das ist ein Dreier-Team. Ja, ich seh's. Die bewegen sich. Ja, müssen sie. Die müssen in die Zone. Das ist richtig. Hatte der jetzt noch eine geile Waffe? Nein, eine Ihr beiden aber auch. Ihr müsst auch in die Zone. Das ist richtig. Hier, sind jetzt hier. Oh, was? Auf Marker. Ja, einen habe ich gesehen. Du musst sie mal ein bisschen attackieren, sonst kommen wir nicht in die Zone rein. Einen habe ich genockt. Jo. Und rausgenommen. Er hat noch gesmoked, aber es hat ihm nicht geholfen. Die Sachsau. Blau hat auch jemanden. Auf Marker. Hat von dir oder von mir gerade einen Hit gekriegt, bin mir da nicht sicher. Nee, von mir nicht, ich habe keine Sicht. Dann hat er von mir einen Hit gekriegt. Wer von mir hat auch noch einen gekriegt? Und noch einen? Wie überlebt denn der, Alter? Das ist der Scheiße. Aber der hat mich auf jeden Fall gesehen. Das ist nicht so gut. Das ist ein Gleiter, ne? Ich wollte es nur mal sagen. Alter, was? Hab einen. Sind da noch mehr? Ich weiß es nicht. Ich hau dem mal eine Nate hin. Warte kurz, warte kurz. Warte, nein, geh nicht hin. Das sind Nates. Geh nicht hin. Mach den tot. Der ist hinterm Stein. Bei mir rennt einer. Links von mir. Jawohl. GG, Bro. Easy. Easy. Kriegst grad voll mit der Pfanne einen rüber.
Ja, cool. Dann hat ja die K98 sogar was gebracht, wa? Ja, ist jetzt Level 80. Bringt einem zwar nichts, aber egal. Kevin ist wie eine Blume im Sommer. Jedes Kind muss mal drauf treten. So. Na, wie lange machen wir heute noch? Hm? Weiß nicht. Sag bloß, du bist noch motiviert. Mhm. Mhm. Ja. Ach ja. Ja, es ist aber halt wirklich so, dass auch in einem Casual-Game hast du wirklich mal relativ gute Gegner, ne? Die waren, so dumm waren die gar nicht. Ja, auf gar keinen Aber Fall. der eine hat mich absolut nicht gesehen und da konnte ich in aller Herrensruhe konnte ich auf den Kopf zielen. So. Was ist das denn? Fab. Yeah, boy! Er holt sich einen runter, Karl. Sag mal, spielst du unter der Brücke oder was? Hier, Onkel Achim, jetzt darfst du mal eine Runde spielen. Hört sich wirklich an, als wenn er irgendwann in der Garage sitzt. Ich spring dir mal hinterher, ne? Ja, wäre gut, ja. Ich wusste gar nicht, dass es hier die Scorpion gibt. Die gab es mal nur auf einer Karte. Das haben sie dann aber relativ schnell, glaube ich. Ich merke schon. Umgebaut, dass du die halt auch woanders Developed. So. Scorpion soll auch gut sein, wenn sie ausgebaut ist, ne? Ja. So krass? Ja, Vektor ist besser. Wenn du eine P92 findest, sag mal bitte Bescheid. Ja.
Hier wird halt schon übelst rumgeknallt und ich kann nicht, weil ich noch keine Helme habe. Das ist scheiße. Hier liegt einer tot. Ja, cool. Das ist noch Casual, ne? Ja. Okay. Ja. Du kannst einen Einserhelm dir hier holen, wenn du willst. Nee, ich gucke einfach mal weiter. Irgendwann wird doch mal scheiß Helm kommen. Brauchst du einen Vierer? Nee, hab ich. Vor mir ist auf jeden Fall ein Spieler. Wo denn? Safe ein Spieler, genau vor mir. Ich sehe es nicht. Ach doch. Habe ich aufgescheucht? Ich gehe mal hier kurz in die Bude rein. Sekunde kurz. Was war das denn? Ein Nate? Warum? Ich hab die nicht geschmissen. Ach so. Warum? Oh Gott, ich hatte gerade kurz Angst, dass du umgeschossen wurdest. Mhm. Und dann habe ich gesehen, wer umgeschossen wurde. Oder fast umgeschossen wurde, dann war es mir wieder egal. Hab einen. Ist das auch der gewesen, den du vorhin gesehen hast? Nein. Ich höre einen, bei mir in der Nähe, glaube ich. Ich hab noch einen. Blaues Blau. Ja, auf dem Dach. Oh fuck. Oh fuck. Da, Dirk. Da. Und bei mir ist einer. Genau, bei mir. Ich bin raus. Schade. Ja gut, der war auch Level 500. Ärgerlich. Oh, jetzt bin ich einfach rausgegangen. Oh nein. Hä? Oh, scheiße. Scheiße, von hinten. Oh. Die Sacksau, du. Ja. Was denn? Ach nee, ich habe nur gerade was geguckt. Hä, ist der beendet? Ach, hier unten. Willst du jetzt noch weiterspielen? Ja, eins würd ich noch machen. Okay. FPP, bitte. Mit Kevin endlich befriedigt ist. Ja, ich glaube, der ist eingeschlafen. Mit einem Pimmel im Mund. Ja. Du hast auch einfach 63.000 BP-Punkte, ne? Wie wär's mal mit ausgeben? Das ist nicht viel. So, die anderen bei mir auf dem Discord, die haben jenseits der 100, 200.000. Und warum sammelt man die? Ja, du kriegst doch dafür nichts. So. Du kannst die doch nicht wirklich ausgeben. Es gibt doch nichts, was du mit BP bezahlen kannst. Na, du kannst dir die Schmuggeldinger holen, daraus ja, die Skins ziehen. Das sind aber nur 8.000. Hä? Ja, du kannst ja nur 10 kaufen. Eins kostet 800. Ja, du holst die dann, ich weiß gar nicht, jeden Tag oder jede Woche neu, ne? Ja, jede Woche. Einmal in der Woche kannst du die holen, ja.
Und da kriegst du auch Skins raus, die kannst du Ja, verkaufen, hast du ein bisschen Steam Money. aber das ist bei Leuten, die wirklich nur PUBG spielen, die machen in der Woche weit mehr als 8.000 so. Das wird halt immer mehr. Ne? Müssen sie halt sammeln, Weil es gibt halt nichts, was du für kaufen kannst. Diese anderen Kisten, da ist nur Scheiße drin, das ist totaler Blödsinn, die zu kaufen. Und für was anderes. Billigkisten. Ja. Billigkisten. Und für was anderes bringt dir die Dinger halt nichts. Ne? So, Johnny, ich folge dir. Ich wollte dir gerade folgen. Der Pech gehabt, fahr schneller. Das stimmt voll. Schaffen wir 2 Quadrate? Ja, Dank stinkt schon. Wer stinkt? Ich denke schon. Achso. Müssen wir aber langsam raus. Ja, gut. Zweifel dran, oder? Es wird knapp. Ja, wir können nach dem Auto gucken. So, ansonsten nehmen wir halt erstmal die Häuser oder die Häuser hier. Gleiche Marke. Ich stehe ein Auto, ich bringe Auto mit. Jo. Den DeLorean, ne? Yep. Mhm. Ach, so. Was, Servus? Ja, nee, ich habe mir so eine kleine Erkältung eingefangen. Oh. Ja. Ja, jetzt wo es warm wird, ne, hole ich mir eine Erkältung. Ist auch geil. Erzähl das mal deinem Boss. Ja. Ich will ein Auto. Schieß Das drauf. bin ich. Schieß Ja, trotzdem. schieß mal, ja. Ich habe gut geparkt auf jeden Fall. Frauen hassen diesen Trick. Ich sag dir, wie es ist, ne? Die Ace ist einfach die bessere AK. Ha, hat mich nicht getroffen. Ich hab's gemerkt. Warte, ich habe noch eine Splittergranate dabei. Nee, lass mal. Hoppla. Hier ist so eine Zweierweste. Ich habe ja eine. Okay, wir können weiter. Let us go back in the future. Ich brauche noch einen kurzen Moment. Muss ja mal kurz ein bisschen umbauen. So. Dirk, kein Gras am Pflanzen, ne? Ja, leider. Sorry. Let's go. Was ist das eigentlich für eine behinderte Hupe? Ja, die ist vor allem arschleise. Lass mich mal hier am Anfang raus, bitte. Danke. Ja, die Hupe ist halt wirklich arschleise, ne? Die hörst du gar nicht. Also, ich wiederhole mich nochmal. Solltest du eine P92 finden, Dann sag sag gerne ich Bescheid. dir Bescheid. Ja. Beste Pistole, die es auf der Welt gibt. Hier ist eine Mosin, das heißt, ich bin von 556 runter.
Aber in der Zone sind wir, ne? Ja. Ja. Ich finde einfach keine P92. Glaub das ja wohl nicht. Man hält mir meine Lieblingswaffe vor. Ich habe eine 4er für dich. Ich habe einen 3er drauf. Ja, na, setzt du das mit dem 4er? Ich habe einen 4er. Ach so. Vergewaltigst du gerade ein Mikro? Ich? Ja. Nee, kratzt das schon wieder so komisch? Ja. Sekunde. Keine Ahnung, ist jetzt besser? Ich glaube, ja. Hier ist noch eine Mosin. Möchtest du eine Mosin haben? Markier mal. Ich glaube, ja. Ich habe ein 6-fach. Jo, nice. Und ich habe eine 6 in jedem Fach. Verstehe ich nicht. Bitte? Oh, jetzt liegt hier schon wieder eine M249. Das könnte auch schon wieder unten 8-fach. Ich markiere das 6-fach. Jo. Gleich quasi über der Mosin. Ja, ich komm jetzt mal rüber und hol die mir. Liegt da auch Muni? Bei mir? Ja, für die Mosin, ja. Aber ich hab Ja. nur 5er bis jetzt. Warst du das? Ja. Okay. Ich wollte lustig sein. Hat geklappt. Ich hab gelacht. in mich hinein. Ja. Ich drehe gleich durch. Ich finde keine P92, ne? Das kann nicht wahr sein, ja. Der Stunt gerade war auch einfach genial. Das 6er habe ich gefunden, aber wo ist die Mosin? Unten. Unten, okay. Da, wo Kevin das Ding im Mund hat. Das hört sich an, als kennst du Kevin ein bisschen besser. Nee. Nee. Aber du würdest Nee, gern, oder? Nee. Auf gar keinen Fall. Ja, der Kevin ist wirklich eingeschlafen, glaube ich. Ja, vielleicht hatte das warme Zeug in seinem Mund gespült und wurde auf einmal ganz schlagartig müde. Naja. Ich halte es nicht für unmöglich, deswegen... Der Cranberry-Saft hat ihn komplett ausgenockt. Warst du das? Ja, ja. Warum schießt du? Weil ich sauer bin und meine P92 nicht finde, deswegen baller ich jetzt hier rum. Bin sauer. Okay. Also müssen die manche Orte echt mal gelüftet werden, das geht gar nicht. Hier ist noch 762, brauchst du? Ich bin hier gerade in einem Gebäude. Ich hoffe eigentlich, dass hier auch was liegt. Hier ist auch schon wieder 762. Nee, ist die falsche Waffe. Gott, macht mich das sauer. Ich finde alle Waffen nur nicht die P. Ich finde zigtausend Mal die P100 schießt mich tot. Schon wieder 762. Ach, Junge. Tut mir leid, wenn ich dich damit nerve. Das ist Aggressionsbewältigung. Ja, alles gut. So, ihr habt 90 Schuss 7 erreicht. Lass jagen gehen. Ich finde es eh keine P92. Scheiß drauf. Niemals. Hier ist noch ein Zweier. Helm? Ich hab. Gib mir noch einen Moment. Ich kann die Chance nicht verstreichen lassen.
Ja, dann ich gehe schon mal gucken. Hier steht noch ein paar. Hier steht noch ein DeLorean. Markierst du? Das gibt's doch nicht. Die muss doch irgendwo sein. Okay, bei mir war einer. Close. Muss ich zur Hilfe kommen? Ne, die treffen nicht. Ich finde sie einfach nicht, Dirk. Ich finde sie einfach nicht. Ja, ich setze mal meinen Marker auf deinen. Damit du quasi... Ja, ich bin jetzt wieder zurückgefahren, aber die haben mich halt gesehen und ich weiß nicht, wo die jetzt sind. Aber die haben auf jeden Fall nicht getroffen, so. Das können die meisten nicht. Aber das heißt ja nichts. SKS. Scheißteil. Hier ist noch eine Dreierweste. Ich hab eine Dreier. Gibt es eigentlich irgendwas, das du nicht hast? Weiß nicht. Kokain. Moment, das ist gar nicht lustig, ja? Kokain ist schädlich. Ja. Was soll ich denn mit C4, Alter? Weg damit. Wenig ist schädlich. Scheiß C4, Junge. Ja, lustigerweise, ich sehe die Dudes nicht. Bin doch hier nicht bei Counter-Strike. Ich weiß echt nicht, wo die sind. Holy shit. Das hat sogar mich kaputt gemacht. Krass. C4 halt. Oh, ich habe schon wieder die gesehen. Ich habe mich schon wieder gefreut. Wo ist sie denn nur? Die P92. Die Liebe meines Lebens. Für mich und komm, dich. lass Zone fahren. Jo, ich komme sofort zu dir, sobald ich mit dem Haus hier durch bin. Den Dings brauche ich nicht. Nimmst du mich mit oder soll ich einen DeLorean nehmen? Ja, ich komme auch zum DeLorean. Gut, ich komme hin. Ich hatte leider kein deutsches Glück hier. Kein deutliches Glück, Mann. Schmerzmittelverband. Ist hinter mir? Vor mir? Hinter mir. Was war denn das, Dirk? Ich guck gerade in welche Richtung wir müssen hier. Ich habe Angst, Dirk. Ich habe Angst. Alles gut, alles gut. Ohne meine P92 fühle ich mich unsicher. Oh. Lernt mal parken, ihr Spasten. Ja, echt jetzt mal. Wow. Oh Gott. War geplant. Mhm. Wir waren zu schnell. Ich musste kurz aggressiv Ja, abbremsen. Ja. Mhm. What? Ah ja. What? Ja, er hat eine Nate geschmissen. Ich habe sie gehört, aber ich habe gedacht, die liegt hinterm Stein. Ah ja. Ja, hat's gelohnt. Schöne Runde. Mhm. Musst du morgen arbeiten? Ja, aber das geht schon. Wieso? Auch wieder wie heute, oder was? Nee, gar nicht. Viel, viel weniger. Okay. Naja, du kannst dich ja mal melden, wenn du da bist. Na, morgen bin ich, denke ich mal, nicht zu Hause. Ach so. Und die nächsten Tage müssen wir gucken, wie Okay. ich da zeitlich
Ja, ja, so schnell verlässt er mich. Huch. Ja. Alter. Jetzt hab ich vor Schreck auf Disconnect gedrückt. Einfach frech. Ja. Naja gut, dann ja, wir schreiben uns, gell? Auf jeden. Alles klar, dann gutes Nächtle, tschüss. Jo. Ja, na gut. War jetzt auf jeden Fall am Ende noch schöne Runde. Gucken. Kevin ist noch da, aber der ist 100% eingepennt, genauso wie der Ulle. Schön mit dem Pimmel im Mund. Naja, kann man nichts machen. Gut, dann ihr Sackgesichter. Würde ich sagen, ich weiß gar nicht, ob ich für morgen einen Stream angesetzt hatte. Ich glaube nicht. Aber ich habe jetzt die letzten 3 Tage nicht gestreamt. Also machen wir morgen einen Stream. Ich weiß noch nicht. Mal gucken, was wir spielen. So, mal schauen. Vielleicht machen wir morgen mal was ganz anderes. So, was komplett anderes als sonst. So, mal schauen. Judy, dann wünsche ich euch gute Nacht. Schlaft gut. Haut rein.